Temibal yut jotl. So. Wenn jetzt diese Scheiße schon wieder anfängt mit einfach irgendwann random Unterbrechungen von meinem Internet, dann raste ich aus. Dann raste ich aus! Bitte alle in den Chat hineinrotzen. Hashtag Rotz. Falls ihr das da hört und seht, ich hab mich selber jetzt nebenbei nicht offen, nix. Das ist einfach nix. Einfach nur, einfach 5 nach 8 die Zeit, ja, weißt du, das ist eine gute Zeit zum Internet nei verbinden. Haben wir schon mal gehabt, vor 2, 3 Monaten oder so. Rotz, da, ja, Rotz, sehr schön. So, Freunde der Sonne, ja, wieder mal Internet abgekackt. Falls das wieder passiert, dann komm ich wieder und wieder und wieder. Das Problem hab ich gestern auf die Nacht auch schon gehabt und das haben wir schon einmal gehabt. Und ich glaub nicht, dass es an mir liegt, sondern dass die irgendeine Scheiße da auf die Nacht irgendwo umeinander stellen. Damals hab ich mich nämlich beschwert, mein Internet, ja so, jetzt sind wir von 250er Leitung auf eine 200er runtergestuft worden, aha, toll. Und weniger Upload hab ich auch, ja toll. Dann hat's nämlich ein paar Tage gedauert und seitdem steht nämlich 280 drin und ein 50er Upload. Also mehr als vorher. Und ich denk mir so, was macht's denn ihr da? Das hilft mir alles einen Scheißdreck, wenn ein minutenlang das scheiß Internet weg ist. Drecks-Vollrotz! Vollrotz, Spackenscheiß. So, jetzt nochmal von vorn, damit sich da keiner wieder beschwert. Ja, lustigerweise, OBS läuft ja weiter. Da seh ich die Donations, die reinkommen, die gingen schon. Aber verbinden kann ich mich nicht. Dass du mir am Arsch lecken kannst. Timmy Boy, kriegst du dir daheim Nummer 2. Wir fangen mal sofort zum Spielen an. Stefan, merci für den Euro. Maxi, merci für den 15er. Flo, merci für den Fünfer. Bazooka Joe, merci für den Zwickel 50. Der Bob Ande, merci für den Fünfer. Lucky, merci. Miss Vaping Orbit, Rest, merci. Kuss, merci. Irgendjemand hat was von 69 Monaten geschrieben. Wo ist es gestanden? Ich sehe hier keine 69. Doch, da! Flo! Haha, 69! Nice. So, Maul halten! Spiel aufmachen, los geht's. Nein! Löwensepp, du bist jetzt der Letzte. Sounds aus. Warte, muss ich aufscrollen, sonst seh ich nix. Dann schreib ich's halt nochmal. Achtung, Weisheit des Tages: Mit Koffein frisst man das Ladekabel kälter zum Teleskop und hüpft die Gummimatte direkt beim Essen. Wie immer, danke fürs Lesen. PS: Ich bin nicht der, den du meinst. Nein, du bist nicht der, den du meinst. Merci dir. Schnauze jetzt. So, wenn wir noch nicht genug von dem schönen Lied haben, geht's da ein wenig weiter. Wir fangen jetzt erstmal Habidere an, den Nachschau-Squad und überhaupt und sowieso. Ja, Stream wieder abgekackt, dann haben da zwei Videos drin, keiner kennt sich mehr aus. Trotzdem 900 Leute an dem neuen Stream, passt. Passt ja. Also ich werde den Teufel tun und Sound wo? Was? Hau drin, Chef, Alter, fast Stream verpennt, Alter. Nein, hast nix verpennt. Hast nix verpennt, ist nix passiert. Nix passiert. Leffler Sepp, merci für den Zehner. Penner-Game für Erwachsene, das neue Doom auf der Liste. Sicherlich ist es auf der Liste. Was ist das für eine Frage? Glaubt, dass du spinnst, oder? So, Ruhe jetzt. Like, Dankeschön. Lucky, merci. Schukor, merci. Sabrina, merci. Wendando, merci. Ich weiß gar nicht, ob da überhaupt alles angezeigt wird, weil ich eh schon wieder alles sehe. So. Wir können uns auch noch 10 Minuten lang den Soundtrack anhören. Ich bin so gespannt, was man in dem Spiel da muss. Ich weiß es nämlich nicht. So, Schnauze halten, neues Spiel. Schwierig. Okay, vielleicht müssen wir's doch leiser machen. Was ist jetzt da, oder? Frankie is alive, habe die Ehre. Du, bei mir wird nix mehr richtig angezeigt. Bei mir ist der letzte der Balmano, ich kenn mich nicht aus. Die Skulls and Lace, Kuss auf die Nuss. Liken die zweite. So, für den, bitte liken Sie dieses Video. Warum auch immer. Halt, stopp, zurück. Fangen wir halt einfach das Spiel an. Wir waren das. Gesamtlautstärke. Ach, so, jetzt musst du aber leider weichen, weil jetzt gehst du mir auf den Sack. Gehen wir zurück. Neues Spiel. Wir spielen heute, ich hab gar kein Intro nicht eingesagt, so, meine Damen und Herren. Was spielen wir heute? Man muss ja nicht jeder Englisch wissen und nicht jeder nicht wissen, was heißt Bum, oder? Was für Bum? Bum heißt nämlich, kann Bum nicht eigentlich Arsch heißen? Nein, wir spielen heute nicht einen Arsch-Simulator. Na? Wir spielen den Penner-Simulator. Ist ja klar. Ja? Ja, klar. Freier, merci dir. Matrix, merci. Leute, hört's halt jetzt. Was ist denn heute? Ah ja, jetzt ist der neue Monat da, gell? Jetzt ist die Löhntüten wieder voll. Jetzt müssen sie den fetten Trottel im Internet hinwerfen. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Hör ich schon trapsen. Leute, Dankeschön. Schluss jetzt. Wir spielen heute einen Penner-Simulator. Ja? Wir brauchen mal etwas, um die Lücke zu füllen bis Mittwoch. Morgen kommt nämlich Kingdom Come 2. Ich hab im Discord schon einige gesehen, die schon am Preloaden sind. Ich hab's noch nicht gepreloadet. Das regelt der Zukunftsbürger morgen schon oder vielleicht noch im Stream heute noch. Schauen wir mal. Und wir spielen mal einen Baumsimulator, da muss man Baum pflanzen und dann umsäbeln. Ja, das gefällt die Grünen überhaupt nicht. Oder vielleicht ganz gut mittlerweile. Ich bin mir nicht so ganz sicher. Sag mal, wie viele Resubs kommen denn jetzt da noch hinten noch? Was ist denn mit euch? Das ist genau unser Niveau heute. Freier, du sagst es. Also ich gehe mal davon aus, wir haben ja schon des Öfteren eines Besseren belehrt worden, das ist ein absolutes Behindigspiel. Für einmal reicht's schon. Hernach ist aber, lustigerweise gibt's das im Contraband Bundle, da ist Contraband Police drin, da hab ich das auch gemeint und da war das ein verdammt gutes Spiel. Also, so, Ruhe jetzt, wir fangen jetzt an. Schwierigkeitsgrad normal. Du verlierst mit normaler Geschwindigkeit Gesundheit, wenn deine Bedürfnisleisten leer sind. Deine Bedürfnisleisten werden mit normaler Geschwindigkeit entleert. Feinde verursachen normalen Schaden, du verursachst normalen Schaden. Feindliche Penner überfallen in kleiner Zahl deine Basis. Okay, das hört sich vernünftig an. Alles andere ist wahrscheinlich bloß wieder Behinderten-Schwierigkeitsgrad. So, wir tun auf Annehmen und schauen, warum ist da ein Hotdog? Kann ich als Hotdog umeinander laufen? Bitte sag ja. Was ist denn da jetzt? Mehr Exite, was? Ja, wenn das so ist, dann nimm ich gleich, du gab ein paar mehr Hosen! Was ist? Bist nicht ganz dicht, oder was ist mit dir? You're alive! Got me worried there, pal. They fucked us up pretty bad, huh? Huh? Damn, you really don't remember a thing? I'm Carl, Carl Cartman, your best pal. At least I was, until Evil Way Corporation turned me into a shopping cart. Now we have to get my body back. Oh, and your brain, too. They cut out, like, half of it. Possibly more. No worries, I'll teach you everything. That's what friends are for. Let's start with the basics. You have to eat and drink to survive. You still remember that, right? Uh-huh. Well, if you do, then why are you dying of thirst and hunger? Eat and drink. Basic needs. Check the nearby trash cans for anything edible. Halt, stopp! What the fuck is happening? Frage 1. Birgers FAQ. Frage 1. Was zum Fick? Frage 2. Maxitest und Ebner Sepp und nochmal der Maxitest. Was ist mit euch? Was? Herr Hegemann, merci für 4 Monate. Kuss auf die Nuss und selbstverständlich habe ich den, ich darf's bei dir sagen, Mongo Squad nicht vergessen. Kuss auf die Nuss, ich hoff, dir geht's gut. Und einen schönen Gruß an deine Pflegerin. So, Maxitest, was ist mit dir? Ebner Sepp, was ist mit dir? Jetzt war den ganzen Januar, fast den ganzen Januar, einigermaßen Ruhe. Jetzt kommt's ihr zwei. Jesus Christ. Jesus Christ! Ebner Sepp, lass mich's wenigstens lesen. Es ist angezeigt worden und war instant wieder weg. Ich weiß nicht, was da wieder los ist. Hey Birger, hab am Wochenende meinen 20er gehabt und deswegen kommst du auch was davon. Das macht überhaupt keinen Sinn, Alter. Außer dir hat jemand 10.000 Euro geschenkt, dann kann man sagen, okay, weißt du was, der Hunderter tut mir nicht weh. Schöne Grüße aus Österreich, ja, woher auch sonst. Das brauchst nicht dazu sagen. Sobald da irgendwas Zweistelliges mit einem Zweier vorn dran steht, ist aus Österreich. Weil wir in Deutschland alle pleite haben. Ist, wie es ist. Maxitest, merci dir. Kuss auf die Nuss zweimal. Ja, vielleicht ist das schlimm oder was. Ha, alles gut, ich gönn das, sonst meins ist noch weg. Nein, nein. Okay, das war ein Retrigger. War, nee, Piano, war ein Retrigger. Hey Ebner, alles Gute zum 20er. Die hättest du einmal lieber aufgehoben. Mit 20 sind 100 Euro noch echt viel. Noch richtig, ist auch heute noch richtig viel, aber mit 20 ist es ungefähr fünfmal so viel. Und Herr Maxitest, du hast Superchat-Verbot. So, Ruhe jetzt! So, das war die Privatröte für euch. Haben da. So, eins nach dem anderen, ich kenn mich keinen Stecker nicht aus, was da passiert. Da redet der Einkaufswagen mit uns. Hör mir auf. Ja, Crack ist so Anfang 2000, da hör mir auf. 4 Kilo Fentanyl. Was ist da los? So, nochmal. Eins nach dem anderen jetzt. Köln-Kalk-Verbot. Käse-Sahne-Verbot. 2 Wochen Käse-Sahne-Verbot. So, Straßenleben. Durchwühle die Mülleimer nach Essen. Links boxen. Okay. Wen kann ich die schlagen? Ah, oh, ich kann die treten. Oh, Kackfrisur! Alter, Alter, die Maus-Sensitivity, die ist auf Fentanyl, Alter. Warte mal. Einstellungen, Steuerung, Mausempfindlichkeit is eh schon auf 10 Prozent. Tu mir die auf 2, aber bist du komplett besuffe. Ja, und wahrscheinlich schon. Ja, so is das schon besser. So, jetzt kann ich die wenigstens Headshot kicken. So. Köln-Kalk-Verbot wird net alt, verstehen aber nimmer viel. Das is richtig, Sprengi. Das is richtig, aber ich weiß, dass es du verstehst. So, was is links? Block. Okay, mir können blocken und boxen. Was is das da? Kann ich da meine Viecher einsperren? Okay, wir müssen mal Mülltonnen durchsuchen. Nach Essen. Durchwühle die Mülleimer nach Essen. Du musst etwas essen. Oh, links oben is mein. Oh ja, stimmt. So, verwende E, um mit hervorgehobenen Objekten zu interagieren. Okay. Nothing useful. Get used to it. Try the other ones. Okay, man kann. Da schon wieder unsichtbare Mann, oder was? Da kann man's drüber werfen. Nein, kann man net. Okay. Passt. So, und jetzt? Okay, das gefällt mir jetzt schon, muss ich sagen. Keep looking. Hinfort! Ein überall unsichtbare Mann. Moldy bread. You will eat it if you want to live. Brrr. Brrr. Lieber Chat, stimmen Sie sich mit mir ein. Leckeres, schimmelndes Brrr. Brot. Ah! Herbert, du sollst das Brot nicht treten. Brot verdorben, eins. Boxen. Okay, geil. Ja. Verwende die rechte Maustaste, um einen Gegenstand zu verbrauchen. Rechte Maustaste. Still hungry, huh? I bet there's more stuff buried in those trash cans. Consume your first find. It just needs help getting out. Why not give them a little kick? As long as no one sees it, you'll get away with a little vandalism. Worthless crap. Move on to the next one. Worthless crap. Danger! Kuss auf die Nuss, merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. An apple core. Always eat your veggies. Apple Core? Ich sehe kein Apple Core. Ich sehe bloß Metal Core. Oh, da hinten liegt er, da schon. Pass auf, so. Und dann kann ich ihn werfen. Klonk. Alter, wer frisst denn das? Sag! That should keep your hunger at bay for a little while. Still, you look like you're going to die of dehydration any minute now. Okay. Dehydration, das ist nichts. Mexitest! Ja, ich weiß, ich hab verboten, aber ich muss schon wieder weg. Dir noch ein schönes Bier, tschüss. Ich weiß nicht, was mit dir los ist, Alter, aber da tu jetzt ein Herzerl drauf, schön. Pass auf. Herzerl. Mexitest, Schluss jetzt. Nicht übertreiben. Kuss auf die Nuss, merci dir, wir sehen uns am Mittwoch. Kingdom Come 2. Los. So, was muss ich da? Reiß die Mülltüten auf. Krieg ich hin! Erstmal werfen. Crap. Crap. Die kann man. Yeet! Crap. Ich find, ich bin mir noch nicht sicher, ob er oder die Tussi aus Indiana Jones nerviger ist. Birger, gibt's in naher Zukunft wohl wieder ein Podcast-Comeback? Herr Kasper, nö, denke nicht. Scrap! Scrap! Good find. You can store it in me and we can sell it later. Just throw it at me. Wo? Hä? Ja, ach so, ist das unser. Ach so. Ich muss etwas trinken, heißt's. Thanks for swatting that mosquito. I don't have any blood in me, though. Try searching this big pile of trash. Nothing, huh? Well, it seems there's nothing to drink around here. Guess it means that I need to share my private stash with you. Yes, I had it the whole time. Yes, I know that I can't drink or eat in my current state. No, I wouldn't let you die. Don't look at me like that, jeez. It's all yours now. Help yourself. Er ist quasi unser Inventar. Ich bin mir immer noch nicht sicher, ob er nerviger ist oder mir. Verbrauche etwas aus Carl. Carl! Oh, was haben wir denn da? Ein Orangensaft, ich mein, das ist irgendein geiles Plastikbier oder so. Wie tut man das? Alles nehmen, eines nehmen, verbrauchen. Dann, oh, ein geiler Hotdog, ja. Mit E, ja, haben wir schon wieder voll. Und er tut so, als wär man 5 Minuten vorm Verrecken. Was ist mit ihm? Ich hoffe, er kommt mit dem Lesen einigermaßen mit. Ich lese nicht, ich hör ihm einfach zu. Okay, pal, if we want to get my body back and your brain, then we need your special powers. My special powers? You are the pigeon master. Wir haben die Meister der Tonne. Yep, your pigeon coop is broken, though. Taubenstall? I bet the bugs stole the birds while we were being experimented on by Evil Way. The Bugs, one of the two bum gangs who rule this city. We're the Creeps, they're the Bugs. And what do we do with bugs? Essen? Squash them, that's what! Hop on! I have a spy who can tell us where to find your precious birdies! Du werst doch mir jetzt net erzählen, dass des verdammte Spiel a Story hat. Soll das ein Witz sein, oder was? Ich mein, ich renn jetzt da umeinander und schlag irgendwelche Leit zusammen und klau das Geld. Merkst du das? Schluss jetzt! Abflug! So, was muss ich jetzt tun? Kann ich den nehmen? Alter, was ist das für Steuerung? Ah! It's an easy route. Just push me where I tell you. Ist eine einfache Strecke. Schiebe mich, wohin ich. Ah, ah. Oh mein Gott. This spy is a nasty fellow, selling out his friends and still being able to look them straight in the eye. Alter, was ist das für Steuerung? Those stupid little bug eyes. Ja, so ungefähr. I tell you, the Bugs are the lowest form of life. Was haben die da? Gibt's da Penner-Gangs oder was ist das? Right, pal? Now keep pushing. Ich kann Leit zusammenfahren? Das hättst mir net sagen sollen. Es ist zwar schwierig, die zu... Oh nein, das ist, glaub ich, keine gute Idee, den umzufahren. Der schaut irgendwie aus, als tät er mich mit seinem Schlagstock vermöbeln, aber er. Hä? Eingepennt? This spy is a nasty fellow, selling out his friends and still being able to look them straight in the eyes. Those stupid little bug eyes. Was ist mit ihm? I tell you, the Bugs are the lowest form of life. We Creeps would never sell out our friends. Bruder, was ist mit dir? Du kommst gleich, Alter. Lauf umeinander wie ein Schwuler, ohne dass du mir sagst, dass du umeinander laufst wie ein Schwuler. Ah! Ja, chill einmal! So, ah, nein, das funktioniert nicht so, wie es... Okay, chill. So. Fahr einfach die gelben Punkte nach, Birger, mach keinen Scheiß. Ja, wenn da einer über den Weg läuft, was dasselbe ist, dann muss man ihm einmal in den Arsch einfahren. Okay. Okay! Und noch nicht mal. Warte mal. Was? Oh mein Gott im Himmel drin, Alter. Ich ahne Fürchterliches und schwer. Oh, das ist der Spion, glaub ich. Ist das unser Spion? Verfügbare Aufgaben sind mit Buchstaben auf deiner Karte markiert. Ist das wie, du wirst mir jetzt nicht verzählen, dass das so ein bisschen wie GTA ist, dass ich da als Penner irgendwelche Aufgaben machen muss, oder? Ja, was betritt irgendwo eine C für Karl? Ja, ist ja gut, Alter. Beendet. Straßenleben. Was? Das war schon eine Quest. Einfach nur daherfahren. Ja, das ist okay. Lass ich durchgehen. So. Du schaust gut aus. Here he is. Hey, Bugface! Shh. Stay over there. Pretend to look the other way. Sogar vertont? Convenient. This way I can do the talking without freaking you out. What? Nothing. Let's get down to business. I need some info on... I know why you came. Your stolen pigeons are the talk of the town. I know where they keep one of them, but it'll cost you some serious money. Topf wo? Das war kein Topf. Wir haben nur eingeschlafen. 10 bucks. Wir haben eingepennt, nicht gestorben. Shit, you're a greedy ass, you know that? Well, I'm a bum, not an ass. Ja, mach, merci für 67 Monate. Yeah, what difference? Sapphiras, merci für 7, Maxi, merci für 15 Euro. Schluss jetzt. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Ich glaube, wir haben einen brachialen Gutsschweif. Harass people for money anyway. Ich hab net mit so viel Production Value gerechnet, sag ich dir, wie's ist. First you draw a message on a piece of cardboard, then you shake your lucky cup in front of some faces. The more work you put into your message, the more money you will collect. You can edit your message at any time. Geil. Kann ich die völlig selbst wählen? Neue Aufgabe. Deine ersten 10 Dollar. Folge den Anweisungen. Halte Tab gedrückt, um das Fähigkeitsmenü zu öffnen. Ich kann nur boxen. Wie komm ich da runter? Okay, betteln. Good. Ah, ja. Time to let people know that you're in need of some cash by writing a message on the cardboard. Ja, als Penner muss man einfach mal über seinen Schatten springen. Komm, halt einmal. Annehmen! Er geht. Was? F minus? Hey, not bad. Should get your point across. Was F minus? Now shake your cup in front of some faces to get attention. And money if you're lucky. Ich hab noch en bessern, wart. Zeichnung bearbeiten. Rücksetzen. Oh, nochmal rücksetzen. Ah. Aha. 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 Springen, da hammer wieder so weit, das wissen aa nur die Guten. Oh Gott, als wär ma Vierjähriger Volldepp. Ich liebe es, das beste Game ever. Hey, that's actually pretty good. Ah, was is da besser, B oder F? Bei die Amis is eigentlich e B ziemlich gut, oder? F is das Schlechteste. F minus, da gibt's e F minus überhaupt? Mach lieber, mach lieber lang. Mach lieber lang, so betteln möcht ich. Da, geh her, hey, du! Hey, Sie! Hallo! Just don't drink it away, okay? Das war leicht. Easy. That's it. Keep going, pal. Mach lieber lang. Kann ma das bei die Autos aa? Nein, kann ma net da. Was mit dir? Schaust aus wie e Geldiger. Was? Take care of yourself, okay? Also ich kann so lang ohne betteln, bis ich was krieg, geil. Best game ever. Da! What do you think you're doing? You've caused enough trouble. It's time for you to leave. Bin schon fort. Bin schon fort. Entschuldigung, hab mich zu schnell umdreht. Entschuldigung. Hallo? Hallo? Sag einmal, wie spendabel han die Leit da? Da gibt da jeder. Da hätt ich mich schon fast wieder vertan. Entschuldigung, geh weg. You need this more than I do. Sag mal, wie spendabel han da die Leit? Da gibt da jeder irgendwas. Das ist offensichtlich das beste Schöttel, das jemals gebaut worden ist. Hallo, hallo, mag ich lieber lang. Just a moment. There you go. Ich mag da lieber lang. Funktioniert, it just works, Alter. Was möchtest mehr im Leben drin? So, was passiert eigentlich, wenn ich denselben nochmal frag? You won't get anything from me. Du Penner! Ja, also Glück, dass der Polizistensepp hinter dir daherstaxelt, weil sonst. Was ist denn, wenn der wegschaut? Guck mal. I hope you have insurance. Ja, fass zum Laufen an, du Penner! Okay. Da! Ach du Scheiße. You'll wake up before. Bad idea, pal. That looks bad. Bam, the police are onto us. Okay, sagen wir, zweimal eingepennt. Zweimal eingepennt, geht als Topf. Okay. So quasi nicht. Aber wir haben immer noch unser Geld. Haben wir jetzt was verloren? Ja, jetzt, was ist denn das für ein Viertel da hinten? Was ist das? Kann man das trinken? Mühle? I'll lock you up. Want it the hard way? Fine. Scheiße. Ich lauf eh schon davon! Oh Gott, nochmal zwei Stück. Das ist wirklich wie in GTA. Ich lauf! Ich lauf einmal um den Block! Na, kann man nicht unendlich laufen. Warum nicht? Ja! Na! Na, nicht noch einer! Na! Ah! Ah! Da ist alles voller Bullen, mehr Bullen wie in GTA! Nein, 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 geh weg! Ich versteck mich da! Da gibt's mir nicht noch. Kannst du Verschnaufpause, kann ich Treppen aufgehen, ich versteck mich. Find some cover before they see you again. Da is sie. Kann ich springen? Ja, da möcht ich jetzt sehen, was du auferkommst, du Trottel. Kannst du springen? You'll wake up behind bars. Ja, kann ich pissen? I'm not letting up. Freeze! Ich steh vielleicht da oben! Wart, ich duck mich mal. Kann man sich ducken? Nein, kann man nicht. Warum, auf C vielleicht? Nein. Bruder, was ist das? Okay. I've got you now. Freeze! Jetzt gehen wir da um so. Und beten wir zum lieben Gott, dass es in der Pennerwelt keinen Fallschaden gibt. Ha! Ihr Kacknoobs! So, erstmal spähen. Oh, bitte. Die Sterndl blinken schon. Ja, das Einkaufswagen kommt schon hinten rein. It appears that we got away safely. Wir haben davongekommen. Davongekommen! So, weiter betteln. Happy to help. Ja, passt, nimmi. Mag ich lieber lang. Ich mag ich, ich mag ich. Hey, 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 hey! Vorsicht, haben wir schon, haben wir schon. Aber ich mag ich lieber lang. Du kriegst ein Knie hinterm Kopf. Da, was denkst du denn da? Du kannst gleich, weiß ich nicht. Entschuldigung. Willst du mit mir gehen? Bei dir angekreuzt, ja, nein, vielleicht. Du hast dasselbe lustige Knie am Kopf wie ich. Sure, I can spare some cash. So einfach geht's. Brauchst bloß Leit auf ein Knie hinweisen. Her mit den Kohlen. Buy yourself something to eat. Nice! Wie viel haben wir gekriegt? 8,65! Haben wir's gleich. Und sind gleich keine Leit mehr da. Was ist, wenn ich den nochmal frag? Don't talk to me. Sprechen Sie mich nicht an! Zeig mir doch nicht den Fuckfinger, du! Verpiss dich! Wie lange kann ich den belästigen? No. No. So, jetzt schauen wir mal nochmal, ob da ein Polizistenmann unterwegs ist. Ich glaube nicht, dass ich da einen Polizistenmann unterwegs sehe, mein Freund. Dein Problem, nicht meins. Nein, da kannst du dich hinterlegen. Da, ich stiefel dir ins Eck hinter, du Penner. Du Penner! The suspect is running away! Was? Ah! You won't get away that easy! Ah! Na, doch! Na! Oh! Ah! Ganz schlecht, ganz schlecht. Muss laufen. Ah, ganz schlecht. Die laufen so schön synchron, ich soll jetzt beim Synchronschwimmen mitmachen. Wir können. I command you to stop! I demand you to stop! Habt ihr einen? Nein, ich mag nicht sterben! Ich mag nicht wieder sterben! Geht's weg mit mir! Ha, ich hab einen Trick. Das ist der Penner-Verschwindibus-Trick, schau her. I'm not letting up! Bin da, bin weg. Bin da, bin weg. I'm not. Scheiß Kacknoobs! So, können die da unten durchlaufen? Nein, können sie nicht. Quick, find a place to hide. Ich versteck mich einfach da so. Ich kann mich nicht ducken. Ja, scheiße. Handkerchief! Haben Sie ein bisschen Kleingeld? Nein, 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 mag ich lieber lang. Ja, es gibt ja auch Dienstleistung dafür. It seems the police finally gave up. Police finally gave up. So ist brav. So, wie schaust du aus? Jetzt hören wir mal auf, Leit zusammenzuschlagen. Das war's auch. Da. Here, good luck. Good luck, dankeschön. Ja, mag ich die lieber lang. Das ist kein ausgeworfenes Geld. Nix. Hallo, hust mich nicht an. Was ist da los? Hallo? Nochmal schnell selber nachgeschaut, da steht schon noch das Richtige da. Not a chance. Hau der Pfotzen! Yeah, right. Don't even try. Gott, sie fickt, was ist mit dir? Mitzi! Happy to help. Ja. I'm very happy to help. So. Bruder, hast du schon mal. Vielleicht beim nächsten Mal. No. Nix. Ich seh doch von da, dass du mindestens 200 Euro in deiner Barreshosen in deiner kurzen drin hast. You don't deserve anything. Du hast dir nichts verdient. Ich glaub, dass du gleich sicher nicht drum Schein kriegst, nicht mehr weißt, was heißt denn Team BV? Hm? Das ist das englische Wort für Beefy. Ihr wisst schon, auf was ich hinaus möcht. So, du, ich brauch mal was zum Essen jetzt! Hallo! Du musst etwas essen. Ja, hab ich schon gesehen, da haben keine Leute mehr. Ich bin übers Dach geflohen. Da ist alles voller Bullen. Kruzifix. Alles voller Bullen. Das ist der Foodlab bei Franz in Jung. So, Mieze! Here. Good luck. Dankeschön, hast mehr wie 50, Alter, damit wir endlich fertig sind. Dankeschön, kehre zu Bugsy zurück. So, wo ist der geschissene Bugsy? Haben wir rechts unten wirklich so eine Minimap? Die Minimap schaut doch eins zu eins aus wie in scheiß GTA, oder nicht? Ich hab GTA schon sehr lang nimmer gespielt, aber trotzdem. So, da ist er! Bugsy! It's a pleasure doing business with you. Oh, absolutes Penner-Pro-Gaming. Bird down this alley. One of the bugs has locked himself in a cage with it for safekeeping, while others went out to search for a buyer. Better hurry before they come back. Mobbing Simulator. Meine ersten 10 Dollar. Was kann ich da jetzt damit machen? Du musst, was? Finde die entführte Taube. Was, wieso muss ich denn Tauben suchen? Was ist denn, was? Hä? Was? Versteh ich nicht. Na, versteh ich nicht. Was ist denn da eigentlich los? Warum zur Hölle haben da 1500 Leute drin? Wenn wir so einen Scheißdreck spielen, hocken sich wieder 1500 Leute da rein. Smash the like button nicht! Dann gibt's vielleicht mehr so einen Bullshit. Los. So, hey, hast du meine Milli noch? Na, da, pass auf, jetzt kann man E, E. Einmal was essen, einmal rein in die gute Stube und dann wieder top. So, wo müssen wir hin? Finde die entführte Taube. Hammer mir sowas wie Map? Wo san mir? Da. Und da müssen mir hie, oder was? Was gibt's denn da alles Schönes? Brachiale Open World. Mir hammer bis jetzt bloß das Viertel da gesehen. Ja gut, schauen mir mal, ob mir da zum C hiekommen. Map! Für alle Neue, möglicherweise ist ja jemand Neues anwesend, keine Ahnung. Falls ihr euch wundert, was da los ist, wundert's euch einfach nicht. Wenn irgendwo e Karten aufgeht, heißt's im Chat Map! Und wer nicht mitmacht, was ist? Kann ich eigentlich weiter betteln währenddessen? Tough times, eh? Tough times, yeah, yeah, yeah. Hast du auch Platten hinten? Nein, hast nicht. Ja, Respekt. It's the least I can do. Ja, da bettelt man uns einfach durch. Gleich vorbei. Da schau her, die haben alle Monedos dabei. Alle haben's Monedos dabei. Buy yourself something to eat. Freilich kaufen wir was zum Essen. Auf keinen Fall 14 Kilo Fentanyl. I'd like to help, but I don't have any cash. Ja, das ist total gelogen, das wissen wir beide. Knie, du bist wieder dem im Knie hinten. Du Rind. Du, oh, nein, stopp, da müssen wir hinten. Da ist eine entführte Taube hinten, heißt's. Oder? Aha! Lost something? You want to get your precious birdie back? Well, this is the only bird you'll get. Well, don't just stand there. Flip 'em back. Schau jemanden an und drücke T, um der Person den Mittelfinger zu. You'll have to try harder than that to piss me off. Gibt's jetzt ein Fuckfinger-Battle oder was? Oh, good idea. Try to piss him off. Or better yet, on him. Alt F gedrückt, um zu. Boah, leck, man kann wirklich pissen. Halt dein Maul! Halt dein Maul! Wieso sagst du mir das nicht vorher, dass ich auf F Leute suchen kann? You're gonna regret this! Da gehst her! Da! Du Vollidiot! Da! Du Vollidiot! Take that, you creep! Take that, you creep! Ah, nein, nicht, nicht, ah, ah! Nice one, pal. So, und jetzt nochmal, da. He'll remember this day as the great reckoning. Time to get your pigeon back. Sogenannte Bumboarding. Alter, was ist das für ein Strahl? Ich hab grad beobachtet, ob da unser Trinken-Anzeige nach unten geht. Vandalismus. Wo muss ich hin? Oh. What? What? What is this? Guck mal, die fliegt davon. Hey, ich hab einen Vogel gekriegt. Right now, this little guy is your only pigeon. Make good use of him. Or her. Jeez, can't assume genders these days. Anyways, your birdie looks weaker than usual. We should visit the pigeon lady. She might be able to help. Ist es die aus Kevin allein in New York? Alter, was ist mit dem Spiel, Alter? Let me go! A talking shopping cart. New toy of yours, eh? Stay where you are and give us your pigeon back, or this freaky thing goes bye-bye. Was möchtest denn du, dei geschissene Scheißfackel? Such ich einfach aus, du Trottel! Ich hab e Taubenfähigkeit? Was? Was? Was ist der Schuriken? Warum kann ich jetzt? Ich hab e Taube gefunden. Ja, die einzige logische Schlussfolgerung für unsere Fähigkeiten ist dadurch, Wurfsterne wie ein Ninja zum Werfen. Oder? Halte Tab gedrückt und wähle deinen. It seems that you have recovered your shuriken pigeon. You trained it using the forbidden techniques passed down onto you by your ancestors. It flies in a straight line and lodges itself into the target, dealing damage and even knocking the man down if it hits the head. You can upgrade it to equip it with pigeon-friendly explosives and to make it fly faster. Taubenfreundlicher Sprengstoff. Halt doch dein Maul! Ziele mit. Ja? Und dann einfach. Thanks, pal. Let's fly. What the fuck? am I doing with my life? Manchmal kann ich net fassen. Du musst dir das immer so vorstellen. Da is irgendwo auf der Welt is jemand gesessen, der hat sich gedacht: Hey, weißt du, was geil wär? Na, was denn? Ja, also sein eigenes Spiel programmieren. Ja, geil. Ja, ja, gute Idee. Mach das mal. Hast schon eine Idee? Ja. Das scheiß Gegurre von dieser scheiß Taube macht mich fertig! Fliegt die jetzt einfach. Wie viele Tauben hab ich denn da so? Okay, ich stell einfach keine Fragen mehr. No. Stell dir vor. Ist einfach das Beste. Die Vorstellungskraft ist die beste Kraft. Stell dir vor, du bist jemand. Ne? Was jetzt, pass auf. Was jetzt, das geht nicht so gut. So, du bist da. Du bist da so. Ja? Ja, 5. Ist die Arbeit gar. Denkst du: Bruder, ich muss nach Hause, ich hab Hunger. Ich muss nach Hause, ich hab Hunger. Ja? Du wohnst am Hafen, da hinten, ganz weit hinten. Du gehst so. Und auf einmal hörst du von rechts so komische Geräusche. Schaust da so hinten. Und dann steht da irgendein abgeranzter Penner hinten mit einer Taube in der Hand und sucht einen anderen Typen an. Hau ab. Hau ab! Hau ab, was muss ich denn da? Bringe die Taube zur Taubenfrau. Ja, genau, das war. Ja, halt dein Maul, Alter, ich werd durchdrehen mit der Scheiße. Wer? Verfierer! Nein, mit dem Ding fahren wir schnell, gell? Hab ich eigentlich Donations übersehen? Ich weiß es nicht, aber ich komm überhaupt nicht klar. Ja, ich muss jetzt mit dem Wagerl fahren. Geht schneller. In case you don't remember, Oh, den fahren wir nicht zusammen. Pigeon Lady and you go way back. You wouldn't get your special pigeons if it weren't for her prestige eggs. You haven't visited her much lately, though. I hope she didn't forget you. She can be a little weird sometimes. Well, most of the time, actually. Okay, all of the time. Still, she shouldn't refuse to help a pigeon in need. Aber unserer Pigeon geht's doch gut, wieso hat denn er keine Hosen an? Was ist mit dir? Fahren wir's zusammen. Ups. Oh, an der Polizisten? Weiß ich nicht. Alter, ich rast aus. Wer, warum? Fahren wir zur Taubenfrau. So, kann man sich da einmal eine Halbe auslassen jetzt, sonst wie, oh, was? Uh-oh. It seems we aren't the only ones paying a visit to the Pigeon Lady. Shit, I can't believe she kicked us out. Nikolaus hat auch keine Arbeit mehr anscheinend. Crazy old hag. It's you! How did you... Never mind. Bugs, swarm him and take him out! Watch out! Ah, these bugs sure know how to pack a punch! Bruder! Du Fettsack! Shuriken! Ach so! Shuriken! Bugs, squash! Time to visit the Pigeon Lady! Ich muss gleich sterben, Alter. Bruder, ich muss sterben. Bruder, ich muss sterben. Jesus Christ. Alter, ich weiß noch, in der Grundschule und im Kindergarten hat man das einmal machen müssen, das war die sogenannte Brücke. Was passiert denn? Ah ja, aber stimmt, angesagt haben wir auch schon lange keinen mehr. Oh, schau hier, der komische Brownie. Der komische Brownie. What do you think you're doing? Was glaubst du, was ich tue? Hm? Glaubst du, du einen Vogel hast? Ey, du hast mir Vogel gestohlen. Spitzt du ein wenig, oder was? Ah, geh, halt doch dein Maul! Geh, halt doch dein, was ist denn mit dem Spui? E, aufnehmen? What do you think? What do you think are you doing? Ich weiß net, gute Frau. Was machst denn du da? They spin my head right round, right round. Yeet! Okay, zurück zum Tagesgeschäft. Trinken wir mal was. Und essen tun wir auch mal was. Geh mal, leck mir am Arsch, Alter. Ja, Kruzifix. Go on, I'll stay on the lookout in case more bugs show up. Besides, she's way too boring. I mean, way too spiritual for my taste. Kurr, kurr, kurr. Oh Gott. Long time no see, friend. My pigeons already told me what those pesky bugs did. Let me look at your bird. Oh, immer wieder zurück. What a sorry sight. Irgendwann war der Moment. It used to be so huge. Now it is so small. I'm talking about its spirit. It's tiny and scared. Poor thing lost its home. Got separated from its master. Was held hostage. However, all is not lost. With enough rest and care, its pigeon spirit will become big and strong again. You need to rebuild your pigeon coop. Only then will you be able to bring your birds back to their full potential. Unfortunately, I can't help you with this quest, as it requires parts and skills beyond my reach. However, my winged friends whisper something about a certain entertainer and his scrapyard. He might be able to help you. I'll mark his whereabouts on your map. Please, visit me whenever you need seeds and gifts for your precious pets. Now go. Build the coop. In the meantime, I'll send out my friends in search of your lost birds, free of charge, for old time's sake. Du hast nicht zugewiesene Talentpunkte. Oder es gibt ein Skilltree auch noch. Das Ding war mal voll. Ich schwör's dir, ich weiß nicht, wer diese Spiele macht, und ich denk mir jedes Mal, Alter Gott, ja gut, für einen Stream langt's schon. Was ich dir sag, jetzt spielen wir vielleicht eine halbe, dreiviertel Stunde. Und ich seh uns nächsten Montag schon wieder spielen. So, jetzt pass mir Obacht. Überleben. Stufe 2. Talentpunkte 1. Starkes Herz. Erhöht die maximale Gesundheit. Kann ich das? Was gibt's da so? Starke Lungen, Ausdauer. Verbrauchsgegenstände stillen mehr Durst und Hunger. Hunger- und Durstleiste werden langsamer entleert. Schaut da mal überhaupt nicht. Erhöht die Menge der erhaltenen Erfahrungspunkte. Oh, das früher skillen ist wichtig. Das ist, glaub ich, das Erste, was wir tun. Was haben wir da? Haben wir mehrere Inf, brennende Reifen, erhöht Karts Geschwindigkeit. Den kann man nämlich gescheit lenken, der braucht nicht schneller fahren, dieser Penner! Ressourcen, Müllpanda. Erhöht deine Chancen auf den Erhalt besserer Gegenstände beim Durchwühlen von Müll. Und dann, ja, besser betteln wahrscheinlich. Krankenversicherung, du verlierst weniger Geld, wenn du ins Krankenhaus kommst. Okay. Rabattgutscheine, senkt die Preise in Läden, stellt zwei Mixturen aus einem einzelnen Basis an. Was haben wir da? Eingepflanzte Samen wachsen schneller. Creeps verschaffen dir mehr Gegenstände, wenn sie ihre zugewiesene Mission. Gut, das wissen wir noch nicht, was das ist. Kampf, Taubenfähigkeiten, Abklingzeiten werden verkürzt. Fäuste des Krieges. Fäuste des Krieges. Weiß ich nicht, spielen wir God of War oder ein scheiß Penner-Simulator? Nahkampfschaden wird erhöht, Geschwindigkeit von Nahkampf wird erhöht. Die kommen ja jetzt schon nicht mit. Die kann ich einfach totfotzen. Was haben wir da? Undurchdringlich, Allerweltsgesicht, die Polizei hört schneller auf damit. Ja, das brauchen wir nicht, die können wir ausweichen. Elektroschocker verlangsamen dich nicht. Ja, gut, dann tät ich sagen, plus XP. Früh investiert bringt's am meisten. Heißt's. Heißt's ihm. So, Charakter, was haben wir da? Da haben wir Karte, Tagebuch, Werte. Federn null, Blaupausen null, Basen eine. Respekt zero. Genau da wollt mer hin. So, was zum Fick, Alter? Wer zur verfickten Hölle macht diese Spiele? Es gibt so viel geile Leit auf dem Planeten. So, was kann ich da machen? Kann ich da mal so a halbi Bier außerlassen oder was? Ah! Was hab ich jetzt gekriegt? Geld. Favorite machine at the gym. Buy a drink or a snack from vending machines. Ja, das hab ich gemacht. Und wo ist das jetzt? Hab ich nicht sowas wie Inventar? Oder ist es einfach im Harald drin, hätt ich jetzt fast gesagt. Na, was ist jetzt da passiert? Was passiert? Ich glaube, ich wurde betrogen. Bin ich jetzt vom Getränkeautomat ausgeschmiert worden, oder was? Da unten links war's gestanden. 2,86 Euro gekostet. Na gut. So. Leck mir mal. Oh. Das wollt ich natürlich nicht. Sondern ich wollt mit ihm eigentlich, kann ich da nicht. Ah ja. Okay, so. Alter, die Lenkung von dem. Was ich Was ist mit ihm? So, da war die Taubenlady. Da hinter ihm ist man. Das ist ja ewig. Das ist ja ewig. Ich fahr den ganzen Tag bloß. Was haben wir da? Bum Hunter. The cheapest way to keep bums at bay. Wer wird denn da grad der Bum Hunter sein? Hoppala, ich bin in der... Oh no! I will lock you up. Oh, wer ist er? Entertain me. Ah, ich lauf, ich fahr! Ich muss weg! Oh shit! Oh shit, wir müssen Abflug! Abflug, ich fahr da runter. Werden wir schnell, wenn wir bergab fahren, wir werden sehen. Nein, werden wir nicht. Find some cover before they see you again. Ich muss mich verstecken. Oh ja, schaut auch gefährlich aus. Was ist mit dem? Kann ich da rauffahren? Ja, kann ich. Bleib mal da. Phew, I think the chase is over. Verfolgungsjagd beendet. Wunderschön. So, wie kommen wir da hin, wo wir hinwollen? Das ist die wichtigere Frage. Und warte mal, wenn ich da jetzt aussteig, kann ich da umeinander springen? Ja, kann ich. Wo muss ich denn überhaupt hin? Da gehen wir. Oh. Ich hoffe, es gibt keinen Fallschaden. Wird schon passen. So, da müssen wir irgendwie hinter. Was haben wir da? Amazing Show. Jetzt gehen wir in den Zirkus. Warum? Warum denn? Warte mal. Wer bist denn du? Was machst denn du so? Leave me alone. Nö. Oh no, not this shit again. Wieso kann ich einfach random Leit anpissen? Bruder, du kannst mir kein Spiel nicht geben, wo ich random einfach Leit ansorchen darf. Wieso denn? Was passiert, wenn ich in Kanone einsorch? Ach, geht nicht. Ah, Vogel! Was passiert denn, wenn ich senkrecht in den Himmel aufsorch? Leit, Kaiskopf, merci, Russenmann, merci, MRC, merci, Sturmlakai, Tobi, Christoph, Gustelmich, Metzinetter, Handkerchief, Rest, Dankeschön. Ich kann nicht aufpassen, ich bin leicht überfordert mit diesem scheiß behinderten Drecksspiel. Ich flipp aus. What do you want, Pukestein? Ja, wieder Heath Ledger. Hook you up with the materials, huh? Oh, Mr. Jello can hook you up. Der Jello hat gleich was anderes am Hals. Hook you up your ass! Ich bin nicht zurück zum Schlägern. Why not go and ask my competition for freebies? They can afford it. All my customers already left to those fuckers. They're more trustworthy, more professional, more not a mentally unstable clown with a hook for a hand! Idiots! My place has the most bang for the buck. My stuff is dynamite! Take that silly body of yours and go tell them that I won't go down quietly! Wait! I'm sorry. Das ist nicht der Ronald McDonald, das ist der Ronald McCrackle. Says I need to be grateful for what I have. I try, I really do. It's hard when someone tries to demolish me. Staudi, merci dir, Maki, merci dir. You deliver a small package, and I'll provide you with some free stuff. Ja, klassische Auslieferarbeit. Mach ma. Mach ma! Oh Gott, das ist ein Timebomb. Ah! Prima, hier ist ein kleines Dankeschön für meine Konkurrenz. Hab's in deinem Einkaufswagen. Ja, super! Just be sure to drop it off at the exact spot I marked on the map before the timer runs out. Oh, oh, oh! I'll meet you at your place after you make the delivery. Good luck. I hope you enjoy fireworks. I have a very bad feeling about this. Lass uns einer. Okay, los! Los, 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 los! Wo müssen wir hin? Nein, da ist wieder Polente! Fuck, wo müssen wir hin? Oh, Alter. Okay, geradeaus, links. Das kriegen wir hin. Vor GFZ-Netz da. This timer thingy and the part about the fireworks. Ja, ja, bla, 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 bla. Laber du jetzt nicht deine Scheiße da runter. Fahren wir keinen zusammen, sonst müssen wir von die Bullen abhauen. Stresslevel 9000. I would be silly to assume that he just strapped Das Ding lenkt wie ein Arschloch. Lass mich mal wieder durchfahren. Nein, machen wir nicht. Machen wir nicht, machen wir nicht, machen wir nicht. Machen wir so. Passt. Passt. Probably nothing to worry about. Müssen mer da dann schon wieder links? Wart, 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 tu mi außerzoomen. Ja, genau, links. Ja, Alter, wie soll denn das gehen? Hab ich en Turbo oder irgend so en Scheiß? Oh ja, hab ich, auf Shift. Das muss er mir ebbas sagen! Das muss er mir ebbas sagen! Halt, stopp. Ja. Oh, Gas! God! Are we there yet? Gas! Oh Gott, das kostet uns Ausdauerleisten, das is nix. Is wieder voll. Gas! Wie lang haben wir noch? Was? Die Hälfte is schon um. Gut, seh fix nochmal. Ja, aber haben wir gleich da. Haben wir gleich da, das kriegen wir schon. Gas! Wait! Was ist denn jetzt? Did it just get faster? Wieso kann ich nicht? How much time do we have left? Wieder Timer is auf einmal schneller geworden! I can't see the fucking display! Maul halten! Schafft mer leicht! 4000 km/h, Wagel! Und in die Garage eingekippt. It was a fucking bomb! Curse that balloon fucker! Es is halt einfach wirklich GTA. Never trust a cloud! Auf Wish bestellt so ein bissel. Speaking of balloons, let's blow! Taste my lightning, sucker! Was ist jetzt? Still resisting. That's unwise. Ganz schlecht. I command you to stop. I command you to stop. Kommen wir, oh, die kommen noch. Okay, müssen wir wieder. Ja, Treppen auf war immer eine gute Idee. Treppen auf war immer eine gute Idee. Kommt noch, kommt noch. Was, die suchen zuerst da? Oh shit. Okay, Ding. Oh shit. In the name of the law! He's running away. Fuck! Ah! Bruder, die schocken mich. Finden die jetzt unten? Stop in the name of the law! Nein, nicht aufgehen. Nicht aufgehen. I got you now. So, haben wir jetzt vier Sterne. Kann ich da nochmal was essen? Give up already! Jetzt kann ich nimmer schauen. You'll wake bars. Warum kann ich nimmer schauen? Ich kann nimmer. Ich kann nimmer schauen. I'm not letting up. Give up already. Wie soll ich denn das jetzt mal? Okay, da müssen wir jetzt die. Still resisting? That's unwise. I got you now. Sollt auf den Pelli auf, ey! Da, die ganze. Ich kann nimmer schauen. Nehmen wir mal die Taube. Ich kann. Okay, muss ein Bug gewesen sein. You'll wake up behind bars. I'm Thor, God of Thunder! Prepare to be shot! There is no retreat. Wie viele Tauben haben wir? I'm not letting up. That's unwise. You'll wake up behind bars. Wo bleiben die scheiß Tauben stecken? Gurr, gurr. Gurr. So, waren jetzt eh alle im Arsch, oder was? Prepare to be was? Da ist eine Feder. Da fliegt der Staunzen! Alter, es ist Februar, wieso ist der Staunzen? So, was ist jetzt da? Ist da noch besser? Jetzt warte mal. Irgendjemand schreit da noch umeinander. Wir kommen da um. Warte mal. Nein, das war zu weit. Kann ich das durchsuchen? Ja, komm. Ich hab eine Schublade gefunden! Warum? Yay! Oh Gott, jetzt muss ich jetzt da saufen? Nein. Okay. Warte mal. Wie kommen wir da auf? Quick, find a place to hide. Ja, vier Sterne verschwinden wieder. Kann ich da aufspringen? Nein, kann ich auch nicht. Nein, da auch nicht. Jetzt warte mal. Der Kruzifix, man kann in der Luft nicht lenken. Müssen wir anders mal. Müssen wir anders mal. Die Feder holen wir uns! Ich will die Feder! Achtung, da müssen wir ein bisschen nach rechts zielen, damit wir nicht so weit springen. Machen wir so. Got him. Ja. Grrr, grrr, grrr. Okay, Google. Setze Taubenkostüm auf die Einkaufsliste. Bestellung ausführen. Geh nochmal aufs Dach. Wo ist Dach? Ich glaub, net, dass ich da irgendwo hi kann. Wo muss ich denn jetzt hi? Nach Hause hat's geheißen, oder? Da gehn mer hi. Gehn mer nach Hause. Ohne Scheiß. Was sagst jetzt da? Was sagst jetzt da? Der Switchblade sagt, wie mein scheiß Google losgeht. Absolutes Pro-Gaming am Start, ja sicher. Oder? Du hast nicht zugewiesene Talentpunkte. Ah, ja, genau, das ist gut. So, mehr Gesundheit wär mal toll. Oder stillen mehr Durst, Verbrauchsgegenstände stillen mehr Durst und Hunger. Na, das ist nicht wichtig, aber dass wir weniger verbrauchen, das ist das Nächste, was wir nehmen. Ja, damit der Schund ein wenig länger herhält, wo wir uns da einfressen. Und da wieder. Bahako! Wie ich immer sage, lieber eine Taube in der Hand als eine Taube im Bett. Labi schreibt, Birger startet im Alleingang, Boom in der Taube. Ah! Kannst du mal die Augen aufmachen, du Trottel! So, nochmal. Boom in der Taubenindustrie. Vorwürfe Insider-Trading stehen im Raum. Danke, meine Liste ist auch aktualisiert. Okay, Siri. Na, wie heißt's bei denen? Hey Siri! Spiel ein Lied von Berserker. Na, halt, stopp! Drücke Pause. Siri, spiele von der Band Rompeprop Dolphin Sprayhole Fucker. Play. Gutes Lied. Sehr gut. Du kannst es nicht tun, während du auf Karl fährst. Warum heißt das Einkaufswagen eigentlich Karl? So. That was bombastic. Bombastic. It's time for me to fulfill my part of the bargain. This is some bombastic shit. In your base. See if it works. Boah, viele, die hab ich gar nicht aufgepasst. And I'll recycle it and provide you with neue Aufgabe. Bitte recyceln? Hallo, ich bin der Penner! Wirf den Metallheizkörper in die Recyclingtonne und warte. Auf was denn? Yeet! As promised, here are some free additional materials. And make sure you store them somewhere so they're easily available for construction work. Was für Bauarbeiten? Du kannst nur Materialien verwenden, die du entweder in Karl oder in Truhen in deiner Basis. Fallen lassen, werfen, Objekt drehen. Wo ist denn der Karl? Wo ist der Karl? Was tu ich da damit? Was hab ich denn da? Was ist denn das? Orangensamen, Guano, 10 Schrott. Komponente, die zur Herstellung verwendet. Was werd mer denn da grad herstellen können? Okay, halt, halt, halt mal. Was ist da? Wo kommt das rein? Yeeten. Ne, kann man nicht. Kann man das in Karl reinyeeten? Das ist geil. Ich find's so geil, dass ja jeder NPC ist voll geil, eigentlich ziemlich gut vertont, eigentlich sogar richtig gut vertont und man selber macht nur immer. Ja, wie in echt halt. So, Werkbank bauen. Nächstes Mal verzählen, gibt's Crafting. So, wie tu ich denn was bauen? Hello, Jello. Egal, wenn du Reparatursets herstellen willst, brauchst du. Wo ist er? R, um in den Baumodus zu wechseln oder ihn zu verlassen. Was? Ach, deswegen ist das da abgrenzt. Mir können da hinten und mir können da ein Lager bauen. Ist das dein Ernst? Nicht dein Ernst. Lebensdauer. Ach so, das ist unser Bett. Baumodus verlassen, Katalog öffnen, zerstören. Unser Bett machen wir nicht kaputt. Was haben wir da? Fähigkeiten. Schurikenstall. Warum nennt er denn um Gottes Willen sein Taubenkäfig Schurikenstall? Schaltet die Fähigkeit Shuriken frei. Eine speziell abgerichtete Taube kann als Ninja-Wurfstern verwendet werden. Gegenstand ist für die Dauer dieses Tutorials deaktiviert. Was für Tutorial? Was muss ich denn da? Nachdem du eine passende Stelle für den Bauwerk gefunden hast, kannst du es bauen, indem du „Sehe ich nicht“ drückst. Müssen wir das da bauen, oder was? Ne? Ah, da, Werkbank hat's geheißen. Herstellungstisch. Da brauchen wir fünf Holz, fünf Schrott und zwei Pappe. Ich weiß zwar nicht, wo wir Holz her haben, aber ist ja wurscht. Stelle Reparatursets, Bauteile und andere nützliche Gegenstände her. So. Tät mich interessieren. Great! You should still have enough materials to create a simple repair kit. Simple Repair Kit. Okay. So, herstellen. Alter, das ist 100-mal komplexer und mit viel mehr Inhalt vollgeschissen, als ich das dachte. Ich hab gemeint, ja gut, da reden wir halt 2 Stunden umeinander wie ein Vollidiot und machen irgendeine Scheiße, dass man Leit suchen kann, hab ich nicht damit gerechnet, dass mir einer einen Daumen in den Kopf reinwerfen kann, hab ich auch nicht damit gerechnet und jetzt sitz ich da und bau eine Werkbank. Was? Einfaches Reparaturset. Halte es vor ein beschädigtes Teil und verwende es, um einfache Reparaturen durchzuführen. Zum Beispiel an was? Kann meine Werkbank kaputt gehen, oder was? Na, stopp. Herstellen. Bunk, klonk. Gegenstand wurde deinem Inventar hinzugefügt. Tab zurück. Now, take the repair kit and use it on the broken pigeon coop. Na, jetzt können wir unseren Taubenstall zusammenbauen. Warte mal. Das hat der Karl wahrscheinlich drin. Wo ist ein Repair Kit? Da ist Repair Kit. Eines nehmen. Und dann muss ich die Sachen da immer drauf. Schurikenstall. Lebensdauer 240 von 250. Reparieren 10, 25. Warum kann ich das da? Warte mal. Ah, nicht wegkicken. Fallen lassen. Ah, jetzt halt. E reparieren. Und jetzt? Boom! Easy. Time for me to blow. Remember that you can visit my place to buy rare materials. I might even give you some in exchange for more gift deliveries. Kannst bei Herrn Jello jetzt Materialien kaufen. Du kannst deine Taubenfähigkeiten jetzt im Taubenstall aufwerten. Good job, pal! I didn't like the part where I was a living bomb, but I am glad that it worked out in the end. The creeps are in danger. Meet me as soon as possible. Your trusty spy, Bugsy. That doesn't sound good. We should pay our spy a visit right away. Hat er uns quasi grad wirklich a Brieftaub mit einem Sprachrekorder geschickt? Mir rinnt jetzt dann gleich a Liter Rots aus der Nasen vor lauter, ich weiß nicht, ob ich weinen, lachen oder was ich sag. Alter, bist du Trash Burp Radio. Was ist denn mit denen, was ist denn das, was sind denn das für rote Dinger da? Das sind diese Bugs, oder? Ist das eine Penner-Gang? Ich hab doch keine Ahnung. Ich hol uns einen neuen Auftrag, was darf man sonst? Also, wo müssen wir hinfahren? Zum C. Fahren wir. Es ist, was. Alter, diese scheiß Contraband-Spiele han alle gut. Absoluter Vandalismus. Das wollt ich nicht! Das war, wie geil jetzt davonlaufen, die Vollidioten. Das wollt ich nicht! Da stellt sich mir doch die Frage, what was the word? So. Kannst du da mal schneller radeln? Kriminalwert, da ist eh, warte, warte, du hast nicht zugewiesene Talente. So, wie schnell levelt man mich da? Wir haben ein Brutal, haben wir. Was haben wir da? Nein, noch schneller fahren brauchen wir nicht. Erhöht die maximale Ausdauer, das hat noch nichts, aber mehr Gesundheit. Ja, mehr aushalten. Ja, damit wir sämtliche Depp vermeiden können. Oh, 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 Entschuldigung, Entschuldigung, ich wollte euch nicht zusammenfahren, abhauen. Ich muss zu meinem Lieblingsspion. Vorher muss ich aber noch kurz einmal, das haben wir schon lange nicht mehr gemacht. So, das ist Vandalismus, das ist natürlich nix. Das ist auch Vandalismus, das ist auch immer Vandalismus. Was kann ich denn da damit tun? Werfen. Warte mal schnell. Yeet! Also, weit können wir nicht werfen. Mal da. Hoppala. Ja, Milch. Aufnehmen und dann verbrauchen. Easy. Einfach Zeug, Steven. Das passt schon. Vielleicht fällt was aus, ne? Ja. Einfach Mülltüten, Steven. You know the drill. Keep your distance and look away. Hau ab. Yeah, yeah. We got your message. What's going on? Have you noticed that the streets are full of bugs, but the creeps are nowhere to be seen? Yeah, and? We're just better at hiding. I'm afraid that's not the case. The bugs ran a coordinated attack against all the creep members. They're forcing them to leave. Wir müssen uns heilen. Herr Simon, du hast da absolut recht. Those dirty pieces of... If you want to keep any creeps on your side, you better go and save them. Now. Come on, pal. Let's beat this idea out of those stupid bug heads. Respekt unter Creeps. Finde den schikanierten Creep. Das heißt, wir müssen uns wahrscheinlich schlägern. Da sollten wir uns davor wahrscheinlich einmal heilen. Die Frage ist, wie wir uns heilen. Wahrscheinlich, wenn ich en Hotdog friss. Ja, bisserl, aber man muss sich doch anders heilen kennen, oder net? Wie heil ich mich denn? Ich will mich doch nur heilen. Entschuldigung, ist da Heilung drin? Nö, da ist nur Müll. Kann man den Müll zusammenstiefeln? Weiß ich net. Gib mir irgendwas zum Heilen. Gib mir irgendwas zum Essen. Bereits gesammelt. Kann ich da? Ja, da kann ich noch net rein. Du stiefel mal. Ja, da Chips! Chips! Kann ich die net? Okay, wieso kann ich die net? Was ist das? Ja, verbrauchen. Oh ja, geil! Nagel, nein, nein, net stiefeln. Essen, so ist das. Easy. Da war ein Apfel drin, ich hab's genau gesehen. Wo ist er denn hin? Da ist er! Ja, wird schon. Wird schon, müssen wir einfach überall ein bissel reinprügeln. Ein bissel reinprügeln. Damit Müll. Halt, stopp, irgendwann ist ein Polizist. Ja, sauber, war das eine Aubergine? Ich weiß es nicht. So was iss ich nicht. Ich weiß nicht, wie so was ausschaut. Mille, wir stopfen uns einfach mit der ganzen Scheiße voll, die wo. Was ist? Vandalismus schon wieder. Solang keine Bullen nicht da sind, interessiert's keinen. Machen wir den Bumsbude auf da. Dann werden wir mal den Verkehr in die Bredouille bringen. Schau, was der so tut. Da ist der Wäschekerbel, du Trottel! So, weiter geht's. Wo müssen wir hin? Müssen wir eigentlich hin? Müssen wir eh grad über die Straße mit, du. Bis dahin stiefeln wir einfach alle Müllsäckel, bis dahin werden wir schon voll sein. Da, schau. Hier. Schau hin! So, wo ist er? Ah! Okay. Ja, schau hin, was wir nicht alles haben. Ich sauf alles zusammen, was da ist. Alles, was da ist. Sauf, oh, da ist noch Milli. Kannst du das Millibackerl, das ist noch gut. Kannst du nicht einfach rumfahren. So, da, das steckt mir aber her. Oh, was ist da? Achtung! Das Menü ist ein bissel kacke. Da mir. Guck, guck. Here they are! So, go get 'em, Tiger! You punch like a girl! Headshot! Nein, der Rest prügelt mir zu Scheiße. Ah, die werfen, was? Die werfen mit Molotow-Cocktails! Ah! Ah! Glaub, dass du einen Vogel hast! Noch nicht, aber gleich. Oh ja. Geschickt ausgewichen. Headshot! Ah, was? Ich hab mein Auto angefahren. Du Penner! Du Vollidiot! Sorry for the trouble. I'll make it up to you, I promise. Birgel wieder am Norgel saufen. Nur. Tut mir leid wegen den Schwierigkeiten, bla bla bla. Good job. Haben wir alle ausgenockt. Die kennen doch gar nichts. Hab schon gesehen, wir brauchen mehr Shuriken-Daumen. Es muss schneller gehen. Nächster Skillpunkt. Schneller Daumen werfen. I think we're ready to show Evil Way that they shouldn't have messed with us. Wongel-Simulator, tatsächlich sogar. Ja, bloß der schafft's nicht mehr, Daumen zum Werfen. And taking over some of the bug bases. They got too bold and need to be reminded that the creeps are the true rulers of this city. Simply follow the bug-themed graffiti if you want to find their disgusting nests. Bug off. Kein Fokus, wie ich mir auch grad denkt. Seit wann fokussiert meine Kamera automatisch? Was ein Blödsinn. Was ein Blödsinn, Brudi. So, war's das schon wieder? Hat uns das jetzt irgendwas gebracht? Weiß ich nicht. Recht viel Schaden haben wir nicht gekriegt. Hätten wir uns irgendwie heilen brauchen. Kann man die irgendwie looten oder so? Warte mal. Ah, Bug-Überfall bevorstehend. Bugs drohen, deine Basis zu überfallen, wenn du das Schutzgeld nicht bezahlst. Was willst du dagegen? Was willst du dagegen? Ich bin ein echter Gangster. Fällt mir kein Scheiß mehr ein vom echten Gangster. Was willst du tun? Das fällt mir schon ein. Bitte Creeps, sich darum zu kümmern. Preis: ein Respekt. Beschütze deine Basis allein. Natürlich! Schmeißen wir den Trottel ins Eck hinten und fahren wir heim. Thanks for swatting that mosquito. I don't have any blood. Hoppala, Entschuldigung. Ah. Oh, ah. Da sind schon wieder Bullen. Ich fahr mit meinem Wagen davon. Viel schneller wie ihr. Schleicht's. Oh, da ist wieder ein Polizist. Polizist. Oh, It's a good moment to hide. The good moment to hide. Ich fahr da hinten. Ich fahr da hinten, dann fahren wir außen rundum und dann ist der Stern weg und dann müssen es wieder passen. Oh, wir haben nur noch 30 Sekunden. Ich muss in 30 Sekunden heim sein! Dann werden wir überfallen! Ah! Aha, okay, warte, ich mach mit. Okay, ich hab keine Zeit! Ich hab noch keine Zeit! Ah, auf die hab ich jetzt auch keine Zeit. Lauf! Oder sind das die drei, die uns dann über. Ich weiß nicht. Ah! Ich such die an, du Huren! Timer läuft, 5 Sekunden, 5 Sekunden, wo? Ah, wo? Da, da, so. Kennt schon kommen, ich hab Schuriken. Ich glaab schon, hammer mir vielleicht aa noch en Skillpunkt? Ja, hammer. Wart emal. Vogelmann! Ich wollt schon immer mal der Vogelmann sei. Wenn ich irgendwas in meim Leben schon mal sei wollt, dann der Vogelmann! Taubenfähigkeiten, Abklingzeiten werden verkürzt. Jetzt is die Frage, heißt das, dass ich schneller werfen kann? Ich hoff's. Ah, ich kann se gar net kaufen. Ja gut, wo hat denn dann? Ich hab doch da bloß drei verteilt. Ah, this doesn't make sense. No! So, wo han se die grad da, Kinder? Willst du mich verarschen oder was? Willst du ein wenig? Oh, die kommen von alle Seiten. Was? Na! Na, der tut mir ja nix hauen. Oh, einen in den Arsch! Einen in den Arsch! Einen in den Arsch! Ach du Scheiße! Give up already! Der Nikolaus is aa wieder dabei! Ja, Kruzifix, Johannes, Bullen, hör auf, Misa! Himmel, Vater! Himmel, Vater! Na! Oh, das geht nicht gut aus für uns! Das geht, ah, ja, toll gemacht, Karl! Tolle Position, Karl! Ganz stark! Okay, fuck you, Karl! Du verdammter Pimmelsepp! God damn it! Den müssen wir als doof sein lassen. Verdammter Scheißhaus, Karl! Heißt ich doof incoming. Sperrt mir einfach die scheiß Bude zu. Kann man den nicht irgendwo abstellen, dass er mich in Ruhe lässt? Der Wichser! Du Kackfrisur, du Fotzengrabe! So, da fahr ich mit dem 5000 km/h Wagerl, fahr ich in den Sick hinter. Hashtag Vogelmann. Du Drecksdepp! Was is jetzt da wieder? Ah, der is schon wieder da. Spinnst du ein wenig, oder was? Du Fettsack! Ja, hat's dich eh schon. Ja, jetzt hör auf, jetzt Sack zum Drehen! That'll teach you. Du Vollidiot! So. So, jetzt hier. Yay! Das war Bauchplatscher. Jetzt mal in den Arsch eingestiefelt. Kann man die einen in die Recyclingtonne werfen, du Affenkind. Planking 2025. Oh, nein! Ja, hat nicht hingehört. Du Kackfrisur! So, hammer jetzt ein neues Punkterl? Ja, jetzt hammer ein neues Punkterl. Das probieren wir jetzt aus mit den Taubenfertigkeiten. Das schießt mir zu langsam. Es dauert zu lang. Da laufen die 100 Mal her und wenn die jetzt zu fünft kommen, das ist ja total kalt. Dann nimm ich lieber mehr Nahkampfschaden. Weil dann prügel ich einfach, ich schmeiß einfach die Prügeln aus. Ich schmeiß die Prügeln aus. So, jetzt schauen wir uns das einmal an. Upgrade. Du musst dieses Bauwerk reparieren, wenn du es erneut verwenden möchtest. Ja toll, jetzt, die haben uns eine Werkbank zusammengeschlagen. Tu jetzt den Typen weg! Tu den weg! Jetzt! So, Baumodus is gleich wieder wie gegangen, weiß ich nicht mehr. Ah, jetzt. Baumodus. Oh, das is alles ziemlich damaged da. Katalog. Werkbank. Oh, wir haben kein Holz, wir haben keinen Schrott, wir haben keine Pappe. Oh Mann, die haben halt was. Die haben alles kaputt gemacht. Müssen wir jetzt Sachen sammeln oder was müssen wir jetzt tun? Was ist denn, ich mein, what the fuck am I doing? Ich weiß, warte mal. Warte mal. Vielleicht müssen wir mal, ah ja, gut, geil. Na, ah, ist okay, so kriegen wir Pappe zusammen. Ah, die können wir eigentlich auch in Ärmer schmeißen, da, glaub ich. Ah, da müssen wir ein wenig farmen. Du, das hilft nicht. Können wir das recyceln? Kann man das, ist das Recyclingmaterial? Wir werden sehen, wir werden sehen. Nö. Ah, du, Wäschekörbel, die kann man überall brauchen. Aber als Penner, was ist denn das eigentlich da? Creep's Turf. Okay. Ah, da haben wir wieder ein wenig Pappedeckel. Du klaubst das schon zusammen, jawohl. Und noch ein wenig Pappedeckel. Bauen wir alles aus Pappedeckel. Oh, nice. Was haben wir da? Weg mit dem Schund. Was haben wir sonst noch? Kann man das irgendwie benutzen da? Nö. Du hast noch welche im Wagen zum Reparieren. Oh, das stimmt. Stimmt, wir haben ja mehrere so Pakete gemacht, gell? Dann nehmen wir da mal eines. Dann reparieren wir den Bums da mal. So. Upgrade. Du musst dieses Bauwerk reparieren. Da wird nicht gelangen, nehme ich an. Dann haben wir noch eins hier. Nein, das wollte ich nicht. Tun wir wieder rein. So, jetzt. Schauen wir mal. 120. Ja, bist du, und das Kleine repariert bloß 10. Da brauch ich nicht anfangen. Was hammer da? Reparieren mer lieber das. Hat das Ding sonst irgendwas? Inspizieren. Na, hier kannst du recycelbaren Müll. Versteh ich nicht. Aber wieso is denn das nicht recycelbar da? Wieso kann ich das nicht? Ich mein, das is Plastik, kann man immer recyceln. Nochmal. Inspizieren. Dieser Gegenstand kann hier nicht verarbeitet werden. Ja, dann bauen wir eine Barriere. Schauen wir mal, ob das Zeug da ewig lang umeinander liegt. So, mehr Müll. Oh ja, da is eine Müllhalde. Ha? Die Müllhalde, das is einfach die Eins des kleinen Mannes. Dann, wie viel Geld hammer? 4 Dollar Dingsbums. Kann man mal wieder. Kann man ein Auto klauen? Weiß ich nicht. So, Pappmann, fang. Braver is er, braver is er. Hammer durchsucht. Was das is, weiß ich nicht. Kann man das. Na los. Was? Was is das? Kaputter Fernsehbildschirmrahmen. Müll. Was man nicht alles findt. Kann man reinstiefeln? Nö. Warum nicht? Muss doch noch was geben. Was auch immer das is, wir nemmen's einmal mit. Kann man alles brauchen. Kann man alles. Mann, da riech ich was da oben. Gibt's da was zum. Merken wir uns einmal. Merken wir uns einmal die. Oh, da kann man vielleicht so raufgehen, schau mal. Da sind Bese. Da können wir uns Respekt verschaffen. Warte mal. Gurr, gurr, gurr. Du Vollidiot, bleib liegen. Ja, ihr seid die Allergescheitern. Da. Klonk. Und gleich nochmal. Ja, klonk. Das sind die Besen. Ihr seid die Besen. Oh, jetzt hab ich daneben getaubsied. Ein wildes Taubsi! Oh, bist am Türl hängen geblieben. Haben wir uns wieder zwei Fanta eingestrüllt. So, jetzt pass auf, wie kann man das da hinten exploiten? Oh, da is Holz. Kann man das als Holz benutzen? Ah, da schau her. Fallen lassen. Wo is denn unser Wagerl? Wagerl! Oh, ah, da. Warte mal. Warte mal. Wo is denn unser scheiß Wagerl? Hallo? Du bist ja genauso blöd wie der Gegner! Du Vollidiot! Fahr ich selber um mich. Ah! Hoppala, fast eingefahren. Aber nur fast. So. Es ist so behindert. Es ist einfach so geistig. Es ist so geistig behindert. Warum blinkt denn da einer Teppich? Was ist mit dem? E halten, Blaupause lernen. Ah. Oh. So, jetzt können wir jetzt einen Teppich häkeln. Oder? Uh, Aschenbecher. Ja, was, da kann man drin umeinander zu? Oh, geil, Kippen, Alter. Zigarettenstummel, drei. Klar, ruf doch um Hilfe, ein Creep wird es wagen, sich. Was? Erstmal rein in die Bude, du. Oder sonst noch was Tolles. Was man nicht alles findet, wie kann man da reinstopfen? Ja, werden wir schon sehen. So, jetzt müssen wir erst einmal da um. Können wir uns da irgendwie aufglitschen? Jetzt warte mal. Müssen wir doch irgendwie exploiten können, das gibt's ja nicht. Ja, wenn wir da her. Ne. Ja, ja, ja. Ja, ja, nein. Nochmal. Nein. Nochmal mit Sprint. Nein, auch nicht. Mal da reinsuchen. So, schon wieder. Wie viele Fernsehrahmen liegen da umeinander? Nee, gut, dann geh ich da so um und schlag sie so über den Haufen. Oh, wir haben nicht viel Leben, müssen wir aufpassen. Kann man mit die Fassel irgendwas tun? Nein, kann man nicht. Was ist da? Ah! Kann man nicht mehr rühren. Was machst du denn? Warum kann ich jetzt da nicht mehr rauf? Jetzt. Da liegt nämlich nur ein Paletten. Hoppala, das wollte man nicht. Einsammeln. Oh, schön. Haben wir das Holz gleich wieder beieinander. Können wir uns das Werkbank wieder bauen. So, wie kommen wir jetzt da um? Wie kommen wir jetzt da um? Jetzt gehen wir um und hauen wir einen nackerten Arsch, hauen wir einen. Einen nackerten! Kann man da irgendwas tun? Nö. Kann man da rauf? Ja. Hallo? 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 Brr! Ihr müsst, oh, Taube ins Pimperl! Pimperl, Taube! To your face! Wie geil, dass es wirft. Also, ich hab nicht das Gefühl, dass mer's irgendwie. Die müssen wir boxen. Had enough? I've never been so happy to see another creep. Das ist so behindert. Unter dem Oberspringen, irgendjemand ins Gesicht pissen und dann zusammenschlagen. Best! game ever! Wart amal, schauen mer, ob mer da aufilegen kennen. Nope. Face to the floor. Ja, zammdrusch. Wo is unser Wagerl? Wagerl, Sepp! Wagerl, Sepp! Wo is er denn? Was soll ich mit dem Wagerl, wenn er net neikommt? Kann ich den irgendwie herteleportieren oder so en Scheiß? Wagerl, Mann! Ja, dann werfen se einfach her auf da, was weiß ich. Ja, is eh wurscht. Oh ja, zack, zack, zack! Nahkampfschaden, Nahkampfschaden! Die kennen überhaupt nix. Was is denn mit euch? Kennt ihr überhaupt, ihr kennt zuerscht nix. So, is jetzt unser Wagerl amal da? Ja, Herrgott selig. Oh, da hammer was. Blaupause! Hammer schon drinnen. Ich sag da nur noch Pro Gaming, meine Damen und Herren. Ich sag da nur noch Pro. Kann man eigentlich Autos irgendwie? Nein, kann man net. Was hammer da drin? Aha! Was? Mach halt jetzt die Bude auf! Kann man das? Do we really need it? Weil eben brauchen wir das. Das is absolut gut brauchbarer Schrott. Und jetzt fahren wir noch zu einer Mission. Oh, es is halbe 10. Wann genau is denn halbe 10 worden? Möchtest mich verarschen? Was mache ich hier mit meinem Leben? Ich sitz um halbe 10 am Montag auf die Nacht da und spiel en Penner-Simulator. Heizkörperwaren fürs Metall. War ich schon noch. Hey Bernie, ausnahmsweise hab ich selber auch mal aufgepasst. So, jetzt fahren wir mal in Richtung neue Mission. Schauen wir, was da los ist. Wie weit müssen wir da fahren? Eh net weit. Kriegen wir schon. Schieß auf das Schloss. Oh, das Scheiße, da hätt ich jetzt auch selber drauf kommen können, gell, dass man die scheiß Dauben aufs Gschlössl aufwirft. Das probieren wir beim nächsten Mal. Dann schauen wir erstmal, was zur Hölle wir da im Evil Way machen. Was ist hier im Evil Way los? Was ist hier los? Open up, fuckers! I want my body back! Oh, yeah, my friend wants his brain back as well! Open up or face the wrath of the Pigeon Master! Can you please stop doing that? Mr. Bones has just installed the new bulletproof doors and windows. He can be quite emotional when it comes to scratching them. Oh, yeah? We'll see how emotional he gets after I scratch his fucking... Do you have an appointment? Of course not! I don't need an appointment to... Oh, no. I'm sorry. I would lose my job if I let anyone in without an appointment. Hallo, ich bin Penner, das ist mir scheißegal, was du laberst. Make an official call. If you do it now, I bet I could fit you in for a meeting sometime next month. No way I'm gonna wait for... Sorry. I wish I could be of more help. Goodbye now. Fuck! What now? Any ideas, pal? Weiß ich nicht, such mir das Gebäude aus, mein Plan. War jetzt mal mein erster. If I were you, I'd go away now. Mr. Bones hired new security guards and they don't seem happy about you being around. Oh, oh. I can help. Meet me behind the hospital. What? What? Who was that guy? Warum treffen wir uns nicht da? He was wearing a lab coat. Oh, ich sag dir, scheiß Gebäude. I don't trust guys in lab coats. Hey, komische Sekretariatsdame, kannst du das hören? They remind me of this one time when I lost my body and became a fucking shopping cart. Fun times. Doesn't seem like we have much of a choice, huh? He told us to meet him next to the hospital. Next to the hospital? Maybe he's just a doctor with a soft spot for bums? You know, free medical service and stuff. The bum doc. Nothing evil, twisted, or dangerous, like with most of the people we meet. Ah, who am I kidding? Let's go see what sort of crazy person we have to deal with this time. Kann man mit denen down, was da? Was ist? Guano und Birnensamen. Hab ich jetzt da Taubenscheiße aufgeklaubt? Seh ich das richtig? Oh, geil. Aschenbecher durchsuchen. Wie viel Kippenstummel kriegen wir? Wo bist denn? Nice. Nice. Ich find ja interessant, dass er da immer e Schachtel Zigaretten drin auch noch findt. Aber Blüme gießen. Da will wir auch unseren Beitrag geleistet haben in der Stadt. So, was ist mit dir, vertrauenswürdiger Doktor? Hey, nerd, you said something about helping us out. Ein absoluter Fiebertraum, das Spiel, das ist total im Arsch. An inanimate object able to move on its own and use human speech. So sieht's aus. Psst. It seems Evil Way experiments are moving forward even without me on the board. And who are you exactly? I'm Wilbert East, doctor, chemist, visionary! Evil Way was the only company interested in sponsoring my experiments. Science can take us to some dark places. They were the only ones who accepted that. It broke my heart when it turned out they were only looking for profit. I couldn't work for them. I'm a mad scientist, not a capitalist. Anyways, I know the exact location where they conducted their research. You may find whatever you're looking for there. Go on, tell us then. Obviously, I won't give away this information for free. I'm willing to trade. The secret art of alcohol alchemy. Erscht einmal danke, dass du das sagst. Die ganze Zeit sitz ich schon da und überleg, an was erinnert mich der Typ? An irgendwas erinnert mich der Typ und es ist natürlich Half-Life. Schön aufpasst. Das hat er also vor Half-Life da. The equipment, the ingredients, the alchemist himself. Dr. Wost. Show me. Das ist der Dr. Wosten, Alter. It seems we don't have a choice, pal. Do your magic. What do you mean you don't remember? Ja, ich bin voller Fanta, Alter, was soll ich machen? Sorry, pal. I keep forgetting that. I keep forgetting a lot of stuff, to be honest. But I do remember one recipe of yours. Hopefully it will be enough to convince the doc. The recipe started with a beer. Muss ein gutes Rezept sein, wenn's mit Bier startet. Was? Hä? Okay, wir nehmen das. Aufnehmen. Dann werfen wir das, nimm das Bier und werfe es in den Topf. Das ist ein sehr vertrauenswürdiger. Hängt da das Necronomicon dran? Sag ich das richtig, dass da einfach das... Das schaut nicht ganz so aus, aber es ist wahrscheinlich eine Anspielung drauf. Nur Pro-Gamer wissen, was das Necronomicon ist. Then, a four-leaf clover. Okay, das Kleeblatt. Nicht das Kleeblatt stiefeln, sondern nehmen und dann da reinwerfen. No, wait, that wasn't it. Take it out. It was a dragon horn flower and a head of bear garlic. I'm sure of it. Was für... Right, now cook it. You may not remember how, but I'm sure it will all come back to you naturally. Was zum Fick ist ein Bärenknoblauch? Alter, was? Yeah, that's it. Good job, pal. Fusto beer. Halt doch dein Maul! A potent brew with a potent smell. Drink it and release a mighty garlic-scented burp. Its unrelenting force will send people flying. The smelly fumes are also highly flammable and will ignite when the bottle breaks. Simply throw it to create a fiery explosion. I see. Can you replicate the results? I will provide you with more ingredients. Go on, pal. Just use the book and craft another one. I'm using the book. Was haben wir da? Fuß. Wer's grad nicht checkt. Wer da herin hat Skyrim gespielt und checkt's grad nicht. Schwach. Selbstverständlich ist das eine Anspielung auf Skyrim mit Fus Ro Dah! Jetzt können wir die Leute koppen. Entfessle die Kraft eines gnadenlosen Mundgeruchs mit dieser nach Knoblauch riechenden Mixtur. Wurfeffekt: ein Knall, der alle Personen in seinem Radius umwirft. Trinkeffekt: ein mächtiger Schrei, der alle Personen vor dir rumfliegen lässt. Vor dir umfliegen lässt. So. So, Gebräu brauen. Ja, brau rein. Okay, brau rein, alles weg damit. Können wir brauen. Fascinating. Time for a field test. Alter, wie im, wieder zurück. Let's see how these boxes react to your mixture. Wieder zurück zum Anfang. Stell dir vor, irgendwann war der Moment, da ist jemand da gesessen und hat gesagt: „Hey, ich hab da eine Idee.“ Und irgendjemand muss ihm gesagt haben: „Ja, das ist eine gute Idee. Das machst.“ Halte Tab gedrückt und wähle das Fus Ro Dah Bier aus. Fus Ro Dah. Okay, da haben wir acht Stück. Und dann Gebräu zu werfen. Oh. Amazing! If my observations are correct, then each brew also has an alternative use. Okay. Can you demonstrate? Rechts muss gibt's Brot zu trinken. Es is so beschissen. Es is so dumm. Die Alchemiestation ist nun auf der Liste der, und ich hab mir die ganze, sogar die Alchemiestation, glaub ich, schaut ähnlich aus, so von der Form her, wie die in Skyrim, wenn ich mich richtig erinnere. Here is the data you were looking for. If Evil Way did experiments on you, this is the place where it happened. Du hast nicht zugewiesene Talentpunkte. Jawohl. Skillen mer nochmal. Da skillen mer nochmal rein. Fäuste aus Stahl. Jeder Schlag kann einen Feind potenziell umwerfen. Die Geschwindigkeit von Nahkampfangriffen wird erhöht. Das is aa net schlecht. Aber der mehr erst Ausdauer. Dann kenne mer länger laufen und so weiter und so fort. Ah, hammer eh schon voll geskillt, Alter. Geht's ja ganz anders. So, jetzt müssen mer mal was essen und was trinken. Wie schaut's bei dir da aus? Essen, trinken. Hammer voll. Passt. So, war's das jetzt? Da gängen aa in der Skyrim-Dings, in der Skyrim-Alchi-Dings, glaub ich, gängen aa links so kleine Dinger in die. Es is, glaub ich, kaa Topf, wenn mich net alles täuscht. Oder is er da? Ich weiß nimmer, wie's ausschaut. Weiß noch jemand, wie das in Skyrim ausgeschaut hat? Ich weiß es nimmer. Essen, trinken, Bub. Ja, Jodel Max, hammer schon gemacht. Hammer schon gemacht. So, und jetzt auf zur nächsten Mission. Muss ich jetzt da langsam umeinander farmen anfangen? Kriegen mer schon noch e Mission rein. So, dann waggeln mer jetzt einmal da. Sauber, viere! Sauber, viere, waggel! Dann waggeln mer da um. Und dann waggeln mer da hinten. Ab zum C. Ah, wart, schlagen mer erst noch ein paar Leit zusammen. Halt, stopp, ich muss erst noch ein paar Leit zusammenschlagen. Geht das Türl auf? Geht auf. So, was hammer da? Probieren mer gleich mal das Ding aus. So, warten, die Typen. So, die Typen. Das is so schlecht. Oh. Oh shit. Hey, blas du selber ein, was is mit dir? Da! Da! Oh, das war der Onkel Franz. Nein, Onkel Werner, Entschuldigung. Die kennen ja gar nix. Is der Nikolaus nicht? Oh, da hammer wieder e neue Blaupause schon. Kenne mer uns e Füürdachel bauen. Füürdachel bauen! Oh, Tankstelle, kann mer die ausrauben? Hallo? You won't find better deals anywhere else. Bessere Preise, wenn ich die einfach zusammenschlag? Vollidiot! Na, das funktioniert doch halt nicht. Thank you, come again. Du hast lang gewinnst. Einfach irgendwelche Vollidioten zusammendreschen. Come and try Dick's ice cream. Was? Come and try was? I have something you wanna lick. Das is nicht dein Ernst, oder? Come and try some dick. You serious? You serious? Kaufe Eiscreme für 1,50 $. Das machen mer. I knew you couldn't resist my offer. Entschuldigung, ich wollt kaufen, nicht zuhören. Dafür kauf ich jetzt Eis. Can I watch you as you eat it? Jesus Christ. Was? I like strong men, like yourself. I knew you couldn't resist my offer. It took a moment to hide. Das war, was? Anscheinend hat der Bock auf. Na, da is er. The suspect is running away. Oh shit. Jetzt müssen mer schon wieder davonlaufen! Lass doch einfach einmal die Leit in Ruh, Birger! Is da ein Pfarrer gestanden? Was is denn mit dem Spiel? Ah, die Musi im Hintergrund. We've lost them, but for how long? Ja, ich lauf davon, ich hab extra Ausdauer geskillt, genau für die Scheiße. Muss gelangen, muss gelangen. So, irgendwo da gibt's e neue Quest. Phew, I think the chase is over. Suchen mer da einmal e Runden. Warum nicht? Ey, Fensterscheiben! Wo is mein Wagen? Neue Aufgabe, Detektiv-Einkaufswagen. Nutze den Taubenstall, um deinen Taubenschuhigen auf die nächste Stufe aufzuwerten. Let's take them out before we go in. Maybe we could use your explosive pigeons for that. Explosive? Explosive Pigeons? Was für Explosive Pigeons? Nutze den Taubenstall, um deinen Taubenschuriken auf die nächste Stufe aufzuwerten. Was muss ich da jetzt wieder die ganze Scheißstadt zurückfahren? Geh, leck mir doch am Arsch! Fahr zu. Fahr zu. Moment. Wo müssen wir hin? Einfach gradaus auf die Hauptstraße. Fahren wir auf die Hauptstraße. Komm, Fokus! Ich weiß nicht, warum die auf einmal, manchmal weiß ich nicht, warum die auf einmal umeinander. Ach, das ist der Kanal. Okay, vielleicht gibt's da was Tolles. Gut, fahren wir den Kanal entlang, da können wir 5000 fahren. 5000 km/h, Karl! Ab in den Chat! Oh, was haben wir da schon wieder? Oh, schon wieder Schlägerei. Ja, die dun wir weg. Du, die dun wir weg. Da kenn ich nix. Da haben wir diesen hier. So, um mich da. Du kriegst gleich mal einen Shuriken ins Maul. Du kriegst auch einen Shuriken ins Maul. Oh, da gehen wir mal ein Stück weg. Du kriegst auch einen Shuriken in die Kniescheibe. Haben Bugs eigentlich Kniescheiben? So. Machen wir so. Gurr, gurr. Gurr, gurr, Motherfucker! Ja, das nennt man professionelles Kiting. Da machen wir jetzt so. Und den Rest von euch hau ich aufs Maul. Ja, hör du mir auf den. Take that! Du Vollidiot! Au! Are you okay, pal? Stief ich dir da ins Gesicht, ey. So, warte mal. Geh mal ein Foto machen. I have to do it. Oh nein, nicht so. Wie kann man, nein, warte mal. Dreh dich mal. So, wieder gefangen. So. Oh. So habt ihr euch den heutigen Tag nicht vorgestellt. Bin ich mir ziemlich sicher. So, haben wir da jetzt was gekriegt dafür? Haben wir da irgendwas gekriegt dafür? Ja, Skillpunkt, schau hin. Ah, wir haben ja die Tauben noch gar nicht geskillt, dass wir schnell. Okay, passt. So, was können wir mit dem Fassel tun? Oh, geil, ein Penner, Toni. Ja, oh, Schwammerl gibt's. Oh! Halten, suchen. Was gibt? Ein Blauschimmel. Verbrauchen. Haben wir jetzt Gehirnfrost gekriegt, seh ich das richtig? Da haben wir eine neue Blaupause. Saures Pennerfassel, das nehmen wir natürlich schon mit. Da lassen wir uns nicht verlumpen, du. Das Spiel ist ja noch nicht geisteskrank genug. Wer weiß, was wir noch alles entdecken. Warte mal kurz. Wenn wir schon da sind und so einen riesen Müllhaufen da haben, da ist auch irgendwas drin. So. Autoreifen. Oh, nice. Oh, nice. So, jetzt müssen wir fahren. Oh, Feder! So, volle Gas, Leberkas. Wo müssen wir hin? Hoppala, das ist, puh. Das ist ja völlig falsch. Ja, dann hilft's nicht. Dann müssen wir jetzt da mal, Scheiße. Müssen wir da nochmal zurück aus. Hilft uns nix, dann müssen wir nochmal zurück aus. Das Spiel ist so im Arsch. Meine sehr verehrten Damen und Herren! Da haben wir uns schon wieder der Zehni-Grenz langsam, es ist jetzt okay, es ist einfach 10 vor 10. Gut, wir haben natürlich 5 Minuten am Anfang oder 8 Minuten, sag ich mal grob, verschissen, weil mein Internet wieder abgekackt ist. Drecksschund. Bevor sie um 10 wieder alle noch. Time to call the authorities. Did you do that? I'll call the police. I hate bums. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Sag, was soll ich jetzt da sagen dazu? Hau ab! Weib! So nicht! So, wo ist jetzt da die scheiß Hauptstraße? Scheiße, die ist ja da oben, da komm ich ja wieder nicht hin. Ja, sag mal, wo bin ich denn hin? Kruzifix! So, für alle, die sich um 10 nach dem Gameplay oder vor dem Gameplay oder was weiß ich, um 10 wieder schleichen, make sure to smash the like button, ne? Das Allerwichtigste. Haben wir neue Leute da? Lasst doch mal ein Abo da. Ja? An die Leute, die schon seit 20 Jahren abonniert haben, checkt die Glocke. Wer nicht weiß, was das heißt, der Ahnungsloser bist du. Mann, ich komm da nicht auf. Was ist das für Hauptstraße? Sind wir in scheiß Gotham City? Kriminalfeier. Ich weiß net, wie ich heimkomm. Ich muss heim. Wo is denn der Schwamm an der Wind? Ah! Oh, Polizist. Ich bin schon fort. Bin schon fort. Ah! Da, wie kommen mir da wieder irgendwie auf irgendeine Straß? Himmel, Sackelzement! Hinfort, Weibesvolk! Yeet, yeet the woman! So. Sauber wageln. Kann ich auf der Map eigentlich irgendwie Kartenlegende zoomen? Eigener Wegpunkt, ja. Da will ich hin. Seh ich den dann aa? Ja! Nice! Da, was ist denn mit dir? Spei woanners hin! Bin in den Arsch eingefahren. Fahr dir nur in den Arsch ein. Ja. Ja, wie die so, hä? Kriegst en Fünfer. God, that's it. I'm calling the police. Ja, möcht ich aa dabei sein. Ja? Bis du aufziehst, is 's Bluserl voll. Halt dei Maul. Da irgendwo. Oh, da is ein Polizist. Nein, ich hab überhaupt nix da. Ich hab überhaupt nix da. Han ich nix da. Herr Polizist, Herr Polizist, Herr Polizist. Dieser Penner hat mir in den Blazer gepinkelt. Das geh mal. Oh. Oh, Scheiße, Sackgasse. Sackgasse. Potenziell da, um einzubiedeln. So, wo ist unser Lager? Wo ist unser, oh, das schaut nach unserm Lager aus. Das schaut doch gut aus. Den Müll hab ich schon mal gesehen. Diesen Müll hab ich schon mal gesehen. So, was haben wir da? So. Shuriken Upgrade. Upgrade. Du musst dieses Bauwerk reparieren. Ja, gut, dass wir en Haufen Scheißdreck gesammelt haben. Jetzt pass auf. Control R, alles nehmen. Rein in die Schrottpresse. Ja. Metall brauchen wir. Metall brauchen wir. Metall brauchen wir. Dann müssen wir Werkbänk bauen, dann müssen wir Reparaturkits bauen und dann müssen wir den Scheiß da wieder reparieren. Wie lang braucht denn das zum Schreddern? Was ist denn los mit dir? Das ist mal da so rein, ja, das ist okay. Jetzt müssen wir uns ein wenig umtun. Jetzt, mein ich, müssen wir uns ein wenig umtun. Shred that shit. So, easy. Easy. So, Baumodus, Baumodus. Top. Das Ding, das Ding. Müssen wir wieder hinbauen. Hilft net. Bauen wir das mit da her, weil's wurscht ist. So. Mir können bloß zwei Reparaturkits bauen, das kriegen wir nie repariert. Wie viel repariert das? 10, glaub ich, gell? Da haben wir eins, zwei. Jetzt haben wir 12. Jetzt können wir 120 reparieren. Upgrade, Boxen, Block, Baumodus, damit die Reparaturkits hier. Dann können wir Control R alle nehmen. Nutze den Taubenstall, um dein Taubenschuriken auf die nächste Stufe aufzuwerten. Upgrade-Effekt. Die Taube bringt Sprengstoff zum Explodieren, nachdem sie das Ziel trifft, und verursacht erheblichen Schaden. Da brauchen wir Pappe und Nägel. Scheiße, wo kriegen wir Nägel her? Wo kriegen wir Nägel her? Wo könnten denn Nägel drin sein? Also Pappe hab ich schon irgendwo gesehen, da hinten. Anscheinend spawnen diese Dinger wieder neu. Was net einmal unrealistisch ist, weil die Leute werfen immer irgendwas weg. Machen wir das einmal zu, vielleicht spawnt da auch was Neues drin. Nägel. Und dann wieder auf. Funktioniert nicht. Nägel ist gleich Palette. Was in der Palette? Nein, nee, scheiße, hab ich das übersehen oder was? Aber vielleicht haben die wieder respawned. Schauen wir mal. Da hinten haben auf alle Fälle noch Schachteln. Das mag ich jetzt noch schnell sehen. Das mag ich auf alle Fälle noch sehen, was passiert, wenn die scheiß Taube explodiert, wie viel Schaden das macht. Respawnen Gegner. Oh, Schwammerl! Da, Schwammerl gefunden! Was auch immer. Ja, den fressen wir gleich. Du, den essen wir gleich. Damit nichts passiert. Gelber Schleim, bereits gesammelt. Ja, Rechtsklick, verbrauchen. Oh! Oh! Ah! Ah, was war? Okay, merke, dieser gelbe Schleim verursacht unkontrollierten Urin Ausguss. This would go great with vodka. This would go great with vodka. So, wollen wir ohne drehen? Fällt was raus? Nö. Nägel brauchen wir. Paletten hat jemand geschrieben. Paletten hat jemand geschrieben, gibt Nägel, aber da, Scheiße. Zerleg den Rest noch, was im Einkaufwagen hast. Was, was, was? Hoppala, wart einmal. Haben wir da Paletten reingelegt? Na. Was kann man? Ah, das Ding und das Ding, gell? Ja, an das hab ich jetzt nimmer gedacht. Is ja klar. Oh, wart einmal. Oh, der schaut wütend aus. Wart, ich mach so, ich mach so. Yeet! Nee, ich mag jetzt nicht vandalieren da. Vandalieren, ganz wichtig. Müll durchsucht, Schrott kann man nicht brauchen. Das nehmen wir mit. So. Do we really need it? Do you really need it? Was, die Holzrollen gingen? Ah, stimmt. Stimmt. Gehen wir, wenn's ist, gehen wir nochmal schnell zurück. Jetzt pass auf. Jetzt wagel du mal her da. Wagel, wagel mal her da. Jetzt gibst du mir mal das Ding da. Kann man das irgendwie da reinschmeißen? Okay, das macht Holz. Gut, Holz können wir auch brauchen, aber das ist ja wurscht. Warte mal. Kann man den irgendwie rufen? Das da, gibst mir auch mal. Holzi, Holz, Holz, Holz. Aber wo kommen Nägel aus? Das kommt ja da immer bloß ein Produkt aus, nämlich Holz. Aber wo Nägel? Nägel wo? Das warten wir jetzt noch schnell ab. Ich will die Nägel haben! Geben, gib Nägel. Do we really need it? Do you really need it? Und mit da rumwurschteln. Da kann man uns einmal Treppen hinbauen. Das ist unser. Mit da. Wo waren diese Holzrollen? Oh, da sind Holzrollen. Ist ja. Ah. Also ich kann sie da einfach zusammenhauen. Oder muss ich die in die Recyclingbox stellen? Damit Nägel rauskommen. Weil da kommt auch bloß Holz raus. Bauen in der, ja, vielleicht kann man sie nicht mehr. Das ist auch eine gute Idee, dass man sie eventuell aus dem Schrott bauen kann. Warum ich das Zeug da umwirf, weil unser Wagel, glaub ich, da hinten fest. Parküberfall bevorstehend! Beschütze die Basis allein! Ich beschütze die Basis allein! Da müssen wir mal auf den Weg hin. So, pass auf. Hoppala. Was da rein? Wir haben 50 Sekunden haben wir Zeit. 50 Sekunden haben wir leicht in unserer Basis drin. So, Abflug. Karl, Abflug, wir werden angegriffen! Ich hab mir den Daumen-Scheißdreck zusammengesammelt, damit nichts passiert. So. Und du mir gleich mal so, nein. Geh mal, warte mal. Ganz schnell. Da, Nägel! Ja, da können wir herstellen! Gegenstand wurde im Dein. Ja! Perfekt, wieso bin ich wieder nicht draufgekommen, weil ich totaler Volldepp bin. So schaut's aus. Na, zwei Nägel brauchen wir. Und schmeißen wir nämlich sofort. So, aufwerten. Easy! So, jetzt kann's kommen! Dumme Taube! Schau Taube! Schau die Taube an! Halt doch dein Maul. Hashtag best game ever. Bis Mittwoch. Dann kommt Kingdom Come 2. Weil es ist Rambo Tauboga. So, wo han se? 2 Sekunden, 1 Sekunden. Oh oh. Ich hab verkackt. Du Voll! Nein, du haust nicht mit meiner Werkbank oder irgendeinen Scheiß! Wo bist denn? Guck mal. How do you like that, creep? How do you like that? Weißt du, was das Allergeilste ist? Weißt du, was das Allergeilste ist? Warte mal, ich muss jetzt genau hinschauen. Weiß man, mit was für einer Engine das Spiel gemacht worden ist? Ist das Unreal Engine 4? Kann das sein? 4 oder 5 ist eigentlich scheißegal. Ich schwör, ich hab doch vor fast einem Jahr, ist noch nicht ganz ein Jahr, aber fast ein Jahr, hab ich doch mit meinem eigenen Spiel einmal angefangen und da hab so 3, 4 Monate lang richtig reingesuchtet und dann festgestellt, fuck, das krieg ich gar nicht fertig, das ist utopisch. Müsst ich meine Arbeit kündigen, alles liegen und stehen lassen, alles. Und das rentiert sich natürlich nicht. Höchstwahrscheinlich nicht. Schwör ich dir bei Gott, dieser kleine Feuerwerkseffekt da ist aus dem Is genau der gleiche, den ich für Wimp hergnommen hab, wenn's die Clustergranaten zerreißt. Und zwar eins zu eins genau der gleiche. Zerstöre Kameras mit deinen explodierenden Tauben. Das machen wir noch. Wo sin do Kameras? Was wieder ans andere Ende fahren? Geh, leck mir doch am Arsch! Ja, do düst ma mir schnell um. Do kenn ich nix. Do kenn ich nix. So, jetzt machen wir so. Jetzt markieren wir uns. Ja, was singen, los geht's. Oh, do sin schon wieder Bese. Die müssen wir schnell weg do. Das hilft uns alles nix. Da, du kriegst einen, du kriegst einen. Der wirft schon wieder Flaschen auf, du kriegst noch einen. Oh. Einen ins Pipi. Es ist umeinander gewichst. Great, danke, dass du mir geholfen hast. Ich werde dir den Gefallen zurückzahlen. Mit einem Respekt. Oder? Man kriegt da irgendwie Creep gerettet, Respekt plus eins. Ja, es passt. Hat sich schon rentiert. Respect is everything. Congratulations, was? Your fist works. Mal schon wieder fort? Was ist da los? Oh, oh, Internet. Oh no, Internet, was? Warum hat sich auch wieder Cap, jetzt geht auf einmal der Chat wieder, was ist, war ich weg oder was? Da tatsächlich, ausgelassene Frames, 414. Das ist zwar so gut wie gar nix, aber ich hör nicht, hat sie nicht da? Hallo? Hallo? Sind wir noch da? Hallo? Bitte schreiben Sie etwas in den Chat hinein. Ich hab grad eine Gruppe von Menschen verprügelt. Ich weiß nicht, ob 414 Frames oder, das ist nicht viel, das sind 2 oder 3 Sekunden. Irgendwas hat gespackelt. Also falls das Internet jetzt dann nochmal abkackt, dann komm ich halt nicht nochmal. Das wird dann schon passen. Dann sehen wir uns am Mittwoch um 20 Uhr mit Kingdom Come Deliverance 2. 20 Uhr, ich erwarte Ihr Erscheinen. Am Freitag übrigens auch. Bevor ich übrigens wieder abkacke, ja, dann hoffen wir drauf, dass der Stream durchläuft, bis wir jetzt die Kameras da zerschossen haben. Jetzt warte mal. So, los geht's. Raus auf die Straße. Und Abflug. Noch da und war bei mir nicht weg. Okay, passt. Sehr gut. Jetzt schießen wir nur die Kameras zusammen. Die zwei Idioten da rechts, die lassen wir stehen. Die Frage ist ein bisschen, wo wir hin müssen. Müssen wir da überhaupt auf? Nein, da fahren wir jetzt nicht auf, weil wir wahrscheinlich nimmer runterfinden. Spielen wir das Spiel nochmal wieder? Philipp der Vlogger, das ist eine richtig gute Frage. Es entscheidet Kingdom Come Deliverance. Sag ich dir, ich möcht wissen, wie gut, also ich sag einmal, wir spielen morgen, morgen sag ich, am Mittwoch und am Freitag Kingdom Come. Und da wird sich schon etwas herauskristallisieren, wie gut das ist. Und da Kingdom Come mit Sicherheit, ich weiß es nicht, aber ich gehe schwer davon aus, ein 100 plus Stunden Schinken ist, den wir eh nicht fertig kriegen, möcht ich zumindest so viel reinspielen, wie es irgendwie geht. Im Stream. Eventuell hab ich mir so überlegt, dass wir's machen wie bei alle anderen großen Spiele auch. Scheiße, wir kommen da um. Dass ich eventuell mal probier, aus Nebenquests Videos zu machen, die ich offstream spiel. Und je nachdem, wie gut das ist, oh mein Gott, ich bin ins Postauto eingefahren. Na, da komm ich nicht rauf. Was tut denn der Bulle da auf dem Berg oben? Kruzifix, muss ich zu Fuß gehen, weil ich da nimmer hinter find. Komm ich da nimmer rauf? Kruzifix. Helene! Nice! Merci für 56 Monate. Kuss, was ist denn das? Easy. Schau, ich hab einen Bärlauch gefunden. Bärenknoblauch, den dürfen wir nicht fallen lassen. Werfen, wo ist unser Wagerl? Wagerl Sepp! Wo bist denn? Da hinten steht er umeinander irgendwo. Wo ist er denn? Wagerl, da, grinst er. Hat er das gesammelt? Nein, oder nicht? Leck mir am Arsch. Königin Ilse, häng dich nicht nei, hast nur einen Tag Zeit. Was, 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 was? Ah, jetzt schon, ja. Shuriken. One down, nine more to go. One down. Muss man, klingt das, wenn wir so weit hingehen? Ja, passt. So. Kameras zusammenschießen. Da hinten da eine Kamera hin. Beste Security-Kamera ever, die ist unausschaltbar. Halfway there. Keep it up, pal. So. Und dann noch irgendeine. Da muss halt noch. Ah, da dazwischen irgendeine. Lol. Warte mal. Da soll noch irgendwo eine hängen, aber ich seh's nicht. Ich kann sie nicht sehen. Doch, da ist sie. Da ist eine. Dann hammer wahrscheinlich da oben noch eine. Und dann hammer da noch irgendwo. Ach, da hängt's. Last camera down! I repeat, last camera down! Last camera down! Duck didn't lie. This is the place. Durchsuche das Lagerhaus. Evil Way. Was tu ich da herin? Da is ein Haufen Scheißschrott. Den nemm ich jetzt net mit, weil's mir wurscht is. Was zum Fick is denn? I remember that machine which messed us up was standing right here. However, it seems we're too late. They left and took most of the stuff with them. Let's look around. Maybe we can find some clues as to their new whereabouts. Finde Hinweise? Was für Hin... Is das das Labor, das unser Hirn in den Einkaufswagen eintransplantiert? Was stimmt denn mit dem Spiel net? Animal testing? They sure live up to the Evil Way name. Hinweis? Muss ich jetzt da jede Ding abklappern oder was? What the fuck is this? Were they holding people here? It looks like a sci-fi movie from the 80s. Was is denn für a Anspielung? Is Alien? Kann nah, nah, nah hiekommen. Essen müssen wir was. Schön gut aufpasst. Ich hab nix mehr zum Essen. Was is denn das? Spiritus, Propangasflaschen. Kann ich die fressen? Weiß ich nicht. Ich kann den noch mehr essen. Hier. So, Achtung, essen. Ah, ah, ah! Ich krieg die net auf. Oh, scheiße. Ja, hättst du mit die auflassen, hätt ich net alles vollgesorgt. So, was hammer da alles? So, zwei Hinweise. Das schaut noch irgendwie ziemlich gelb aus. Gelbe Kantenmal aber da. Hobo sign. I haven't seen or used those in years. It says, "This is a good place to camp at night." Yeah, right. Oh Gott, töte mich! Ja, ja. Entweder der Alien 4 mit Töte mich, wo sie in den Glaskanister drin is, oder ich glaub, im Alien 2 haben sie auch irgendwann einmal so einen Facehugger in so einem Glaskasten drin, wenn mich nicht alles täuscht. I mean, it's the same shopping cart. One I'm currently possessing. Gilt das jetzt als Hinweis? Kann ich da jetzt 25 Mal dasselbe anklicken und das gilt als Hinweis, oder? Was hammer da noch? Was gilt denn da noch als Hinweis? Was weiß ich denn? Das da nicht, das auch nicht. Das auch nicht, das nicht. Was hammer noch für Hinweise, bevor ich verhungert? Du musst etwas essen, ja, das ist wirklich schön für dich. Ich hab nichts zum Essen. Wo ist das Wagerl? Wagerlmann! Daher, falls jemand weiß, wo die Hinweise sind, ich bin ganz Ohr. No smoking. Da, kommt man da rauf? You look like you're going to starve to death. Ja, ich starve auch to death. Aber nichts zum Essen dabei. Der gelbe Kantenurinierer. Was haben wir jetzt da? Evil Way? Na. Vielleicht da rundrum noch irgendwas? Birger sieht ein gelbes U, das schaut ziemlich gelb aus. Mein unkonzentriertes Hirn wollte eigentlich sagen, das schaut nach gelbem Kantenmaler aus, kann man mit Sicherheit interagieren. Das verdammte Geländer da oben schaut auch so aus. Brunz dran an das U. Ich brunze mal ans U. Achtung, ich brunze ans U. You look like you're going to starve to death. Kann man da eigentlich irgendwann mal. Ah. Vielleicht sollte man mal speichern. Fällt mir gerade mal so ein. So. Ich hab keine Ahnung, wo das ist. Und wenn wir jetzt dann verhungern, dann haben wir einen Tod und Pech gehabt. Aber das schaut doch irgendwie aus nach Hinweis oder so. For Building, muss ich da. Ja. Das Ding, das Ding, nö. Werden mir die Hinweise irgendwie auf der Map angezeigt? Auch nicht. Kannst die Glaskanister zusammenhauen? Na. Na. Brunz gegen die Elektronik. Ja, gute Idee. Ah, warte mal. Na, kann man nix machen. Es is so behindert. Es is so einfach, Leit, manch Idioten zu belustigen. Bau ins Spiel e Pisse-Funktion ein und alle sind begeistert. Sagen mir die Cabin vielleicht irgendwas? Das is, ah. Er fahrt hie, glaub ich. God, I hate reading. Ganz ehrlich, ich hass Lesen. Ja. Ich bin kein großer Leser, muss ich ganz ehrlich sagen. Hibernated during the weekend due to Kommst du nicht die Leiter hoch? Herr Brandbart, der echte? Nein, leider nicht. To cheaper parts in accordance with the new Evil Way cost-saving policy. Warum hasst du das Lesen auf einmal? Other capsules opened manually. Work suspended until test subjects are retrieved. Okay, ein Hinweis noch. Er is jetzt sehr auffällig an das Ding da hiegefahren. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ah, da liegt noch einer am Boden. So einfach war's gewesen. Herr Thallinger, sehr schönen Gruß aus Österreich. Danke, mach weiter so. Herr Thallinger, Sie bedanken sich überhaupt nicht bei mir, sondern ich bei Ihnen für 11 Monate. Kuss auf die Nuss. Den Rest lese ich gleich vor. Ich hab so viel Leute übersehen heute wahrscheinlich. Non-organic matter resulted in Ich kann halt wirklich nicht gescheit lesen, gell? of the subject. Remains dumped to the streets in accordance with the new Evil Way cost-saving policy. Hey, I think that's about me. Okay. Er liest noch besser wie der Karl, das stimmt. It seems that Evil Way was experimenting on more people than just us. However, the experiments escaped, and Evil Way went hunting for them. If they're still out there, then maybe they can help us out. We are fellow experiments, after all. Also, this is the only lead we have right now, so we have to follow it. Let's see. One got free by accident and let the others out. It probably took some time before they defrosted, though. Wer denkt sich so einen Scheiß aus? It was too dangerous. Es gibt so viele geile Leute auf dem Planeten, ich liebe es. However, he left a message on the wall for others to camp here at night. It probably means that we should come here at night. But why? But why? Komme zwischen 10 Uhr abends und 2 Uhr morgens wieder, um die Mission zu beenden. Herr Thallinger, Schluss. When was the last time you ate? Dankeschön. Level 8, bam, bin ich. Attain Level 8. Du hast nicht zugewiesene Talentpunkte. Eine skillen tun ma noch schnell. Die Frage ist, in was? Eisenmagen. Verbrauchsgegenstände stillen mehr Durst und Hunger. Tät aa net schaden, erhöht die Chance, beim Betteln mehr Geld zu verdienen. Das ist totaler Scheiß, den haben wir schon die ganze Zeit nimmer. Braumeister. Weißt du was? Lesen wir uns beim nächsten Mal durch. Meine Damen und Herren, wer hätte gedacht? Wer hat das kommen sehen, sag? Wer hat denn das kommen sehen, dass das Spiel nicht nur einfach irgendein Dummschiss ist, sondern einfach wirklich so gemacht ist? Natürlich hat's nicht GTA 6 Level, das ist schon, also GTA Level. Nicht einmal GTA 3 Level hat's. Aber das, wer hat damit gerechnet? Ich nicht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, grandioses Spiel, genauso wie Contraband Police. Runnergeladen und kauft, weil ich dacht, ja, für 2 Stunden Blödsinn langt schon. Angefangen zum Spielen, okay, leck mir am Arsch, das ist wirklich absoluter Blödsinn. Okay, leck mir doch am Arsch, das ist sauber, viel besser gemacht, wie ich das dachte. Was soll das? Mein lieber Herr Gesangsverein, an alle, die sich direkt nach dem Gameplay immer schleichen, Kuss auf die Nuss, Dankeschön fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, würde mich freuen, wenn Sie den Like-Button smashen. Kuss auf die Nuss. An alle neuen Leute, vielleicht ist ja jemand dabei, who knows, smash the Abo-Button und an alle anderen, checkt die Glocke. So sieht's aus. Kuss auf die Nuss. Ich hab's kommen sehen. Dick's Ice Cream. Und an den Nachschau-Squad, lasst mich wissen in den Kommentaren, ob wir da nochmal Bock drauf haben. Dann machen wir das nächste Woche nämlich so. Dann bleibt die Abwechslung ein bissel. Das, glaub ich, schadet eh nicht. Ich mag nicht im Februar, hätt ich da, sag ich dir, was ist, komplett Kingdom Come durchgestreamt. Dann machen wir wieder ein bissel Abwechslung. Und an die Wochenendstreams jeden zweiten Freitag. Diesen Freitag spielen wir Kingdom Come und dann in 2 Wochen wieder. Nächste Woche am Montag Bum Simulator oder Kingdom Come. Und nächsten Mittwoch dann das andere, je nachdem. Umfrage, Birger, so eine haben wir schon lang nimmer gemacht. Achtung! Umfrage. Spielt ma des nochmal? Egal wie gut Kingdom Come Deliverance 2 wird? Fragezeichen. Ja. Nein. Vielleicht. Bin ich gespannt. Umfrage is im Chat. Los! Macht's es vielleicht ausnahmsweise einmal ernst. Das war toll. Das war eine Geschichte. So, und währenddessen lese ich jetzt halt alles, was ich versäumt hab. Es tut mir so leid. Herr Thallinger, merci für den Fünfer. Da hast du einen Euro, nimm und kauf dir eine halbe. Ich wollt grad sagen, es sind aber bloß 5. Was heißt, es sind aber bloß 5? Ich Vollidiot. Es ist nicht bloß ein Euro, es sind 5 Euro. Da kauf ich mir halt auch nicht mehr fünf halbe, aber vier. Merci dir. Herr Thallinger, merci ebenfalls für 11 Monate. Herr Lene, merci für 46 Monate. Sturmlakei. Ich hoff, die Leit, ihr seid noch da. Spendenaufruf. Ich hab zwar erst ein Merch von meiner Alten gekriegt, aber da nimmer Geld, spiel das Spiel fertig und bitte mach die Taube auf den Jahresmerch. Ich glaub, die Steffi hat schon einiges mitnotiert. Da brauch ich nicht einmal irgendwas sagen. Steffi, wir brauchen uns bloß anschauen. Nicht einmal was schreiben. Nusse! Ehre binand, ich hau mir jetzt die Nachschau-Squad, taugt die Penner-Gaudi-Eps. Ich schwöre dir bei Gott, ich hab, glaub ich, die erste Stund nix anderes da wie in die Hosen brunzt vor lauter Lachen und auch im Spiel in die Hosen brunzt. Bissl. Bissl. Grantelbart, Zefix, lass halt nicht den ganzen Lootling looten und bluten, Birger, looten und bluten, verdammt nochmal! Grantelbart, merci dir. Terra Plays, merci für 51 Monate. Herr Pötzi, merci für den Zwickel 50, das Spiel ist viel geiler als Skull and Bones. 80 Euro! Da ist aber auch nicht viel dabei. Mein Spiel ist sogar besser wie Skull and Bones, glaub ich. Vielen Dank. Bei Hacko, wie ich immer sag, das hab ich noch gelesen, glaub ich. Staudi, merci dir, du musst das Radl vorne links am Wagerl anziehen, dann soll's sich besser lenken. Ah, bin mir nicht sicher, hab keinen Schraubenschlüssel noch nicht gefunden. Maki, merci für 11 Monate, Kaiskopf, merci für 7. Russenmann, normaler Alltag einer russischen Vorstadt, merci für den Euro. MRC, merci für 41 Monate. Sturmlakei, Tobi, Herr Löscher, Gustelmich, Metzeneder, ich glaub, ich hab da Teile schon gelesen, manche nicht. Handkerchief, Pelo, Sebian, nochmal der Russe, der Andi, der Herr Macht, der Sapphirus, der Maxi und alle anderen. Dankeschön, Kuss auf die Nuss. Und natürlich an die beiden Eskalatoren, wo einer davon nimmer da ist, und an den Herrn Denschel, den hab ich übersehen. Welcome to the squad. Das war gar nix. Kuss auf die Nuss. Danke für die Mitgliedschaft, danke für alle Mitgliedschaften, danke für alles. So, hammer's jetzt? Beenden und zum Desktop. Hammer gespeichert? Halt, stopp, hammer mir gespeichert? Ich speicher sicherheitshalber nochmal, damit nix passiert. So. Beenden und zum Desktop. So, und weil heut so eine kleine, es gibt eine kleine Besonderheit, die ich ausnahmsweise mal nicht übersehe. Das tue ich jetzt eigentlich nach dieser ganzen Vorleserei und es hat halt schon wieder so dermaßen eskaliert. Tue ich sehr ungern, aber lieber tue ich's am Schluss, anstatt mittendrin oder was weiß ich, dann könnt's wegschalten, wenn's euch nicht interessiert und sonst irgendwas. Furchtbar wichtig. Achtung, ich muss jetzt mal einen Button suchen. Es ist so, ey, das ist wahrscheinlich die letzte Woche so, wo ich aktiv drüber spreche. Habt ihr eigentlich den aktuellen Jahresmerch schon gesehen? Wahrscheinlich 99 Prozent der Hörer ja. Trotzdem, heut gibt's, oder die ganze Woche gibt's, versandkostenfreie Lieferung. Wer noch nix hat, wer noch warten wollt, wer noch auf Aktionen warten wollt oder sonst irgendwas, die kommen jetzt dann ab Februar, Mitte Februar oder irgendwann, natürlich kommen wieder Aktionen irgendwann, die hab ich aber nicht auswendig im Kopf, ist eh klar. Ja, hier. Mit Liebe von mir selbst gezeichnet. Normalerweise zeichnet, wie zum Beispiel das Thumbnail-Motiv, zeichnet der Chris für mich. Das ist der Zeichner vom Trachtman. Das ist ein Comic, den könnt ihr euch auch mal anschauen. Gibt sogar einen Konsolenbefehl. Gibt sogar einen Chatbefehl dafür. Ausrufezeichen TM oder Ausrufezeichen Trachtman. Oder ich glaub, es funktioniert sogar beides. Vielen Dank an den Chris. Aber einmal im Jahr fasse ich alle Vorkommnisse in Streams oder Videos, wenn's welche gibt, et cetera, zusammen und mal das selber. Gibt sogar ein Video davon, wenn euch das interessiert. Ab in meinen Kanal. Die ganze Bumsgarde gibt's wie immer. Gibt Kissen. Mittlerweile, glaub ich, gibt's sogar das schwarze Kissen wieder. Bin mir nicht hundertprozentig sicher, aber das, glaub ich, hab ich auch gesehen. Pullis, T-Shirts, Mannerl, Weiberl, Erwachsene, Kinder, Jugendliche, es gibt sogar Babystrampler. Manch Motiv ist für Babystrampler leider Gottes gesperrt, wie zum Beispiel der Vollbier-Squad, weil das nun mal einfach Sauferei verherrlicht, sagen wir's, wie es ist. Und das lässt mich Spreadshirt leider nicht auf Babystrampler drucken. Darum sparet euch, sparet euch die Donations, kauft euch ebbs, habt's was davon. Dankeschön. Cyberfox, merci für den Fünfer. Danke für den geilen Stream, aber wie erklär ich das meinem Therapeuten? Dad ich gar nix sagen, ich dad en einfach ansachen. Cyberfox, merci dir. Und der Bob, Kruzifix, beim ersten Mal 100 Dono gleichzeitig, heit Internet weg, bei mir hat's brennt und ich mag einfach nur wissen, ob ich noch a Cap haben kann, bitte. Was? Nochmal. Kruzifix, beim ersten Mal a 100er Dono gleichzeitig. Nochmal, wo, wann, wo? Versteh ich nicht. Heit Internet, hast du das vorher irgendwann einmal gefragt? Ich weiß nicht, Alter, die Listen is so lang, ich find die nie wieder. Ey, Mister Streamlabs, in dieser Listen wär mal eine Suchfunktion ganz toll. Da find ich die nie wieder. Falls du das vorher mal gefragt hast, es gibt das Cap leider nicht mehr. Leider nicht. Bei mir hat's brennt und ich mag einfach nur wissen, ob ich noch a Cap haben kann, bitte. Haben wir das nicht schon einmal gehabt? Hab ich nicht das letzte Brennen, Moment mal. Bist du der und hast dich dann nie drauf geriert? Oder versuchst du jetzt einfach grad a Kappe abzugeiern? Ich hab nämlich schon einmal mit jemandem geredet, dem auch die Bude weggebrannt ist. Und es war ein interessanter Zufall, wenn dir auch die Bude weggebrannt ist und du jetzt gern a Cap haben möchtest. Dir, Mori, brennt der Hut. Basti, servus Chef, merci für alles. Ihr braucht's nochmal. Ich glaub, mit dieser Ansage brauch ich ja niemals aufhören, weil ihr hört's auch nicht auf. Niemand hier drin bedankt sich bei mir. Niemand. Das ist wirklich lächerlich. Basti, ich bedank mich für den neuen Monat und fürs Zuschauen. Grüß mir die Birgerin und mach weiter so. Hast du in nächster Zeit einen Nippelklötze-Stream geplant? Hashtag Jogginghosen. Nö. Nippelklötze sind eigentlich dieses Jahr gar nicht so wirklich auf dem Plan. Vielleicht nächsten Winter wieder. Grattelbart! Mal ein wenig eine andere Frage. Was hast du für Greenscreen-Einstellungen, beziehungsweise wo richtst du den ein? Ich weiß jetzt grad nicht, weiß ich nicht, was das für, ich weiß, ich kann nicht richtig lesen. Nein, ich versteh die Frage nicht. Schreibt es in den normalen Chat jetzt, ja, ihr stellt mir jetzt irgendwelche Fragen per Donation, ihr Pimmelberger. Ich bekomm da „Ich hab in meinem Cap gesifft, kann ich deins haben“ Vibes. Ey, Versicherung, Sie werden's nicht glauben, mir is die Bude abbrennt, aber da hat's a Cap gegeben, das gibt's nimmer. Reiner Zufall. Das ist jetzt kein, ja, es ist jetzt keine Vermutung, dass dir nicht die Bude abbrennt ist. Nicht falsch verstehen. Aber irgendwie hab ich ein Déjà-vu, dass das schon mal gegeben hat. Cap, mach doch Vorkasse und bestell nochmal welche, oder warum gibt's keine mehr? Weil man nicht einfach nur ein paar Caps bestellen kann. Zweitens dauern die über 3 Monate, bis die werden dann produziert on demand. Ja, es gibt keine mehr. Bavarian Caps hat keine mehr. Ich hab nur ein einziges, hab ich noch, das noch in Originalverpackung ist. Eines. Und mein eigens. Und den Prototypen von mir. Mehr hab ich auch nicht mehr. Ich hab alle rausgegeben. Alle han fort, bis auf ein einziges. Und jetzt zum Grantelbart. Mal ein wenig eine andere Frage, was hast du für Greenscreen-Einstellungen? Ich weiß nicht, was ich da drauf antworten soll. Meinst du immer OBS? Meinst du mein Real-Life-Setup da? Also da, ich hau da jetzt grad an einen Greenscreen ohne. Das ist einfach so ein Kasten, wo ich das Ding so außerziehen kann. Zusätzlich hab ich noch da oben eine Schiene, die geht durchs ganze Zimmer, die seht ihr nicht. Die nehm ich her, wenn zum Beispiel, das letzte Mal war's im Einsatz beim Landi vor ein paar Wochen. Wenn ich da auf einmal im Stehenden dann meinen Arm in die Kuh einschieb und so einen Scheiß. Ich bestätige, da war letzte Woche auch jemand, dem das Cap wegbrennt ist. Angeblich, man weiß es nicht, was soll ich machen? Ja, irgendwas, ich hab da auch schon mal mit jemandem geschwatzt, der hat mir das geschrieben. War das nicht der Herr Baumgartner? War das nicht der Herr Baumgartner? Dem ist dann, der hat das geschrieben und so weiter und dann hab ich's ihm angeboten, rier dich bei mir, sag mir's, ich schick dir meins. Du fragst noch die, ja genau, OBS. Ich sag das, wie's ist, mit den OBS-Einstellungen, da kann dir ich auch nicht recht viel helfen, weil das sehr viel mit deinen Lichtverhältnissen zu tun hat. Das Allerwichtigste an deinem Scheiß, an mein Scheiß, ist auch ein scheiß Greenscreen, ist das Allerwichtigste, dass di dein Licht nicht bloß di anstrahlt, sondern ein zweites Licht, am besten sogar drittes links und rechts, hinter dir den Greenscreen anstrahlt, dass du selber keinen Schatten, pass auf, kann ich's irgendwie erzeugen? Siehst du das, was passiert, wenn ich meine Hand an den Greenscreen ani tue? Dann wirft meine Hand natürlich einen Schatten auf den Greenscreen. Dann ist das Ding natürlich nicht mehr ganz grün, sondern ziemlich dunkelgrün und irgendwann fangt's so an, diesen Spill da auszuführen. Deswegen is gar net so wichtig die scheiß Einstellung, da kannst du die Standardeinstellungen drin lassen. Wenn der sauber beleuchtet is, funktioniert das Ding von alleine. Man sieht's dann also ein bissel, da hat man hinten so einen grünen Rand rundum und so. Und dann musst du einfach selber spielen damit, weil alle Lichtverhältnisse, wenn du das Ding aufbaust, sind immer unterschiedlich. Aber meine Einstellungen sind nicht weit weg von die Originaleinstellungen. Ich hab keine Ahnung, ob das irgendwie weiterhilft. Ich hoffe. Die Musik im Hintergrund macht mich fertig. Toto, das ist die beste. Diese Musik, die bleibt jetzt auch drin, wenn wir irgendeinen Blödschmarrn machen. Das sag ich dir, was ist. Birgers Greenscreen Tutorial. Ja, ich hab immer so ein leichtes Flackern in die Haare, das krieg ich net weg. So macht. Schau her, das hab ich auch. Siehst du das? Siehst du das? Weißt du, wie du das umgehst? Setzt dir ein Headset auf, das oben einen dicken Rahmen hat, und dann fallt's nimmer auf. Muss sich nur zum Helfen wissen. Dafür flackert's da an die dünnen Stellen ab und zu ein bissel und so weiter. Und ganz ehrlich, das sind Kleinigkeiten, die interessieren keinen. Ich sag das freiweg, was ist. 100-mal wichtiger. Birgers Streaming Tutorial. 100-mal wichtiger. Das hier, dass sich der gesprochene Ton anständig anhört, ist meine größte Schwachstelle. Der Ton hört sich, glaube ich, jede Woche anders an. Außerdem kann ich nicht aufhören, das Ding ständig und so weiter. Und das Zweitwichtigste ist nicht der, gut, du sollst natürlich nicht mit der Kartoffel abfilmen. Greenscreen ist auch nicht wichtig. Ich hab mir halt eingebaut. Sei unterhaltsam, dann ist die Leut scheißegal, wie die Kamera ausschaut. Nehmen wir mal als Beispiel, nehmen wir PewDiePie. Der hat angefangen mit einer verdammten Kartoffel zum Filmen. Wurde der größte YouTuber jemals. In meiner Welt zumindest. Der Mr. Beast existiert nicht. Und dass kein Stinkekäfer drauf rumtanzt auf deinem Mikrofon. Da musst du natürlich auch aufpassen, das ist wichtig. Der muss ja letztes Mal da ewig umeinander da. Ich hab einfach nicht hingeschaut, weil ich halt immer meinen Fokus da auf den Chat hab und dann fällt mir das einfach nicht auf. Und natürlich, stimmt, das ist das nächste Wichtige, niemals, nie deinen Mikroständer ölen. Das ist absoluter Schwachsinn. Ja, passt. Ich weiß, ich würd sagen, ich mein, das ist eigentlich eine Anspielung auf mich, weil meiner immer noch quietscht, aber nein, tut er nimmer. Soviet Womble hat gar keine Cam. Gibt's auch. Also gibt auch genügend. Ich mein, im Prinzip, ich hab ja auch mit meinen How-to-Videos angefangen und da sieht man mich auch nicht. Das hat erst angefangen in die Kruzifix-Videos und dann im Stream. Dass man mich als Person sieht und dass nicht meine Stimme als Kanal wahrgenommen wird oder die Person dahinter, sondern halt tatsächlich ich. Aber gut, das muss ja jeder für sich entscheiden. Gibt genügend Leute, die sich nicht vor der Kamera zeigen, aus welchen Gründen auch immer. Hat auch seine Vor- und Nachteile. Gestern waren wir mit Sicherheit nicht einkaufen. Gestern war Sonntag. Ich glaub, am Freitag. Freitag oder Samstag, ich weiß nicht mehr. Waren wir einkaufen. Da ist zugegangen wie Schweinehölle, wie am Wochenende halt immer. Und da bin ich so oft erkannt worden wie schon lang nimmer. Ich glaub, vier oder fünf Leute sind hergekommen. Unterm Einkaufen. Weil ich gedacht hab, ist ja gut. Einer hat sogar gewartet dann, der hat mich drin gesehen, hat kurz bloß was gesagt, ist dann wieder gegangen und hat dann was weiß ich wie lang draußen auf dem Parkplatz gewartet, bis ich wieder komm zum Foto machen und so weiter. Nicht schlimm, überhaupt nicht. Also ganz im Gegenteil, war ganz ein netter Kerl. Hat sich gefreut wie ein Schnitzel. Oh mein Gott, das glaubt mir keiner, das glaubt mir keiner. Aber ja, ein Birgerin muss auch drauf und so weiter. Natürlich, das ist nicht falsch verstehen, das war jetzt nicht negativ gedacht, so mit, oh mein Gott, da haben mich Leute kennt. Manche stellen auch lieber die eigene Adresse ins Internet. Ja. Ich glaube, es ist auch so was, ich glaube, wenn ich meine Adresse ins Internet stellen tät, tät wahrscheinlich auch nicht recht viel passieren. Der Wangler hat halt so ein bisschen das Problem gehabt, er war halt ein Hurensohn. Und hat's halt gnadenlos jeden Tag mehrfach provoziert über Jahre, dass man vorbeikommt. Traut euch, kommt zu mir, ich schmeiß euch die Prügel naus. Weiß nicht, ob das die beste Idee jemals war. Weiß nicht, Diggi. So. War. Warum? Gut, ja, das ist problematisch. Ja, das war wirklich, das war halt einfach dumm. Aber gut, aber mit dem Typen ist halt net zum Helfen. Oder net, ich weiß gar nicht, was er jetzt überhaupt tut. Ich glaub, dass er jetzt wirklich weg ist. Also nix mehr im Internet tut und so. Wer nicht weiß, um wen das geht, es geht um den Drachenlord. Jetzt kann man mittlerweile, kann man ja drüber sprechen, weil jetzt hat er nix mehr davon. Er ist endlich weg. Das hat er eh ewig, der hat wirklich nicht aufgegeben. Er hat's gemacht wie in die Animes, ja, mit der Kraft der Freundschaft, die er, ja gut, die hat er nicht gehabt, hat er Freunde gehabt, ich weiß nicht, gesagt hat er's schon. War das im Brutto im Osten? Ein Depp ist ein Depp und bleibt ein Depp, das ist richtig. Du hast halt auch gesehen, er ist so abhängig davon, aber er ist halt auch so dumm. Und deswegen kann man ihm irgendwie nicht bes sein. Für manche Sachen, die er gesagt hat, gehört ihm einfach richtig krass die Fresse poliert. So richtig. Aber da musst du natürlich aufpassen, weil dann gibt er dir einen Roundhouse-Kick, währenddessen eine golden Leicht. Richtig freier. Aber so, hockt in Zobes in einer Assi-Pension. Wo ist denn Zobes, Mister Switchblade? Wo ist Zobes? Glaub ich, hab ich noch nie in meinem Leben gehört. Warte mal. Da muss ich mal kurz reingoogeln. Zobes, Ort. Zobes ist ein Ortsteil von Neuensalz im sächsischen Vogtlandkreis. In einer Assi, was hast du geschrieben? In einer Assi-Pension. Ja, ich mein, das war ja klar. Ich mein, was, mit so eine Leit musst in der eigenen Bevölkerung musst einfach rechnen. Die es einfach nicht reißen, die musst halt mitziehen, das hilft nicht. Ja? Aber er soll halt einfach die Leit endlich in Ruhe lassen, die da rundum wohnen, weil die alle drunter, Alter, ich hätt dem Tag und Nacht hätt ich em Bude angezündet oder irgendwas, das wundert mich. Das wundert mich eh, dass ihm diese Ortschaft nicht hergegangen ist, so hoppala, da brennt's. Ups, keine Ahnung, wie das hergegangen ist. Der Toto schreibt, bin froh, dass ich da nix von kenn. Vom Drachenlord und so, ist auch gescheiter. Ich war da eine Zeit lang so dermaßen tief in dieser Bubble, dass alles bloß noch raucht. War unterhaltsam, sag ich, wie's ist. Also ich hab mich nicht beteiligt, hab nie was geschrieben, bin da nicht hingefahren oder sonst was. Ich hab's mir einfach angeschaut. Ich hab's einfach so, ja, was passiert da? Und irgendwann ist dann irgendwann lächerlich geworden. Also irgendwann ist die Berichterstattung, sag ich einmal, von gewissen Kanälen ist einfach lächerlich geworden über den Drachensepp. Und dann hat's mich nicht mehr interessiert. Und dann ist aus jedem Scheiß, den er gesagt hat, der überhaupt nicht schlimm war oder irgendwie besonders war, ist eine Viertelstunde lang ein Video drüber gemacht worden und wie krass es sei. Und ich denk, was ist überhaupt, was labert ihr denn? Ja, ist ja wurscht. Herr André, hören Sie jetzt auf, mir Fünfer einer zum Scheißen. Letztes Mal war auch ich, aber da war die 100er Dono. Dann heit Internets bei dir weg, ums Geld is net, hab's gern meng, möcht mer nix erschnorren. Woher weiß denn ich jetzt, ob du das warst? Ich bin mir nämlich halbscharig sicher, dass der Herr Baumgartner war. Ika schreibt, wollen wir noch einen Witz hören? Muss er Dono sein oder reicht im DC? Ich glaub, es reicht im DC. Herr Bob André, da muss ich mich erst mit dem Herrn Baumgartner unterhalten, weil ich mir nicht sicher bin, ob ich nicht ihm das versprochen hab, das Ding. Wichtig. Und am besten zeigt mir irgendjemand die Stelle, wo wir da schon einmal drüber geredet haben. Ich weiß, dass wir schon mal drüber geredet haben, aber es ist eine Zeit her und ich weiß natürlich nicht mehr, wann das war. Der Basti schreibt, Alter, mein Hund hat mir grad einen hingestellt, ist das was Abartiges? Alter, der Knädel kann schorßeln. Da nimmt's die. Die versucht aber ihren eigenen Schorß zusammen zum Schmecken, dann noch kurz so. Dann weiß genau so, jetzt hat sie einen rausgehauen. Und weiß, dass eh was ist. Herr Bob André, aufhören mit der Donaterei. Wenn ich das zu dir gesagt hab, dann kriegst du das. Wenn ich's zum Baumgartner gesagt hab, dann kriegt's er. Ich werde zu meinem Wort stehen, dem, dem ich's versprochen hab, der kriegt's. Das ist aber eh klar. Aber irgendwie ist das dann untergegangen. Keine Ahnung wieso. Sag ich ganz ehrlich, das war keine Absicht oder irgendwas. Aber wenn's ist, man zeige mir die Stelle in dem Stream, wo wir schon einmal drüber geredet haben, wer das war. Das müsst aber ihr tun. Das soll die einzige Aufgabe sein. Ich schau mir jetzt nicht alle meine Streams an, wo das war. Und wenn, dann wisst ihr vielleicht noch besser. In seine Kier scheißen auch wie behindert. In seine Kier scheißen auch wie behindert? Ja, natürlich täten sie das. Herr Geibelsepp, Spezi von mir hat einen Bruder, auch ein Depp, der ist allweil mit seinem Radl, eine Fahnerstang mit Amerika-Fahner und Cowboyhut durch den Ort gefahren, hat Plakate von sich selber verteilt und verzählt, dass er der größte Country-Star vom Dorf ist. Da muss ich aber auch ganz ehrlich sagen, das ist eine richtig geile Nummer und ich hätt ihn richtig geil gefeiert dafür. Da hätt er das ganze Dorf zamtrommelt, ich mein, das muss ja ein Hängengebliebener sein, das gibt's ja net anders. Und hätt ihn halt in seinem Glauben dann gelassen. Und hätt alle Leute dazu angeschimpft, hey, das nächste Mal, wenn er vorbeifahrt, dann klatschen wir alle. Was meinst du, wie sich der gefreut hat, ey? Und hintum, mein Gott, nein, weiß ja jeder, ja, bist du der Wingerler. Spielen wir das nochmal mit Umfrage, oder? Umfrage haben wir auch noch schon hier. Oh, keine 33, 3 mal 33 Prozent ist Zipfin. Da schau her. Wir haben 373 Stimmen und 77 Prozent sind für Ja. Dann werden wir uns nächste Woche höchstwahrscheinlich abwechseln müssen, müssen wir da ein wenig weiterspielen. Hilft nicht. Geibiffi schreibt noch, ja, wenn er etwas kennen hätte, das ist doch wurscht. Der Drachendepp hat auch nichts kennen. Also bei dem war's wirklich ganz klar, der hat wirklich gar nichts kennen. Also nix. Ich überleg grad, ob man irgendwie mit viel gutem Willen, egal ob man jetzt mag oder nicht, hat er irgendwas kennen. Leute provozieren. Aber das hat er nicht mit Absicht und bewusst gemacht. Das ist ja das Schlimme. Das hat er nicht aus, ich muss jetzt da irgendeinen Blödsinn schmatzen, weil ich genau weiß, das stachelt Leute an, sondern nein, der hat einfach gesagt, was er sich denkt und hat gemeint, das ist das Richtige, und damit hat er die Leute provoziert und hat's nicht kapiert. Naja. Boys, jetzt gehen wir ins Bett. Jetzt ist kurz nach 10:30. Meine Damen und Herren, ich bedanke mich sehr für Ihre Aufmerksamkeit. Ich ziehe meinen imaginären, das haben wir schon lange nicht mehr da. Ich ziehe meinen imaginären Hut und bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Es ist mir stets eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr mit endlich Kingdom Come Deliverance. An alle, die das vielleicht selber spielen wollen und sich von mir nicht spoilern lassen, ihr habt morgen den ganzen Abend Zeit voraus zum Spielen. Wir werden so gute 2, 2,5, 3 Stunden reinzocken am Mittwoch, dann wird sie nicht gespoilert, da seht ihr hier bei mir nicht mehr, als ihr dann bei euch seht. Und am Freitag das Ganze nochmal, allerdings wahrscheinlich ein bisschen länger, so bis, wie wir halt alle. So lange, wie es halt Spaß macht. Da ist Open End am Freitag. Und dann bedanke ich mich ganz herzlich. Danke für die ganzen Donations heute. Ich weiß nicht, warum es auf einmal wieder aus dem Ruder läuft. Jetzt war es die ganze Zeit eigentlich relativ human. Muss man dazu sagen. Es war relativ human den ganzen Januar. War fast ein wenig verwunderlich. So mit so, aha, okay, alles klar. Das ist neu. Ja, heute ist der 3. Februar, ein neuer Monat angebrochen und merkt man so, na, ist doch nicht neu. Boah, André, du hast zu mir nix gesagt, wollt nur wissen, ob noch da. Es ist noch ein Kappi da, aber ich kann mich noch sehr gut daran erinnern, ich hab das irgendjemandem versprochen, dessen Bude abbrennt ist. Und deswegen war ich gerade ein wenig stutzig, dass das jetzt offensichtlich aufgeschnappt worden ist und jetzt probiert's noch jemand. Ich weiß nämlich nicht mehr genau, mit wem ich da geredet hab. Jetzt hab ich's eh schon ein paar Mal erklärt, ob mit dir oder mit dem Herrn Baumgartner. Dann muss ich das im nächsten Stream, erinnert's mich dran. Da ist der Herr Baumgartner auch da. Ich glaub, der ist heut nimmer da, sonst hätt er schon lang was geschrieben, aber der ist eh immer da. Der, mein ich, hat verschlafen heut oder was weiß ich, was da los ist. Und ich bin mir nimmer sicher. Schauen wir mal. Merci dir. Schluss jetzt mit Rumdonaten. Danke für die ganzen Donations. Danke für die Mitgliedschaften, die neuen. Da waren halt ein paar dabei. Danke für die ganzen Resubs und danke für eine Loyalität, nach der sich jeder andere Streamer und YouTuber, glaube ich, die Finger schleckt. Vielen Dank dafür. Kuss auf die Nuss. Dankeschön von jedem. Das ist ein Ding genehmigt im Laufe der Woche. Gibt versandkostenfrei, weiß es selbst ist. So, und jetzt schleichen Sie sich davon. Ab dafür! Guriken. Wenn ich das da, oder, komm, hau ab. Komm, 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 hör auf. Schleichen Sie sich davon. Triple F für die Moderatoren, ab in den Chat. Kuss auf die Nuss bis Mittag 20 Uhr. Ha, ha, habe! Gur. Jetzt schaut's, dass es lang is. Habe die Ehre.